den Stream starten möchten. Ja. Schlürfi Mac, schlürf, schlürf. Zuzel Mac, zuzel, zuzel. Schlürfi Mac, zuzel, schlürf. Zuzel, zuzel. Wieso hör ich mich selber? Wie, why? Mein Maica. Heute auch wieder am Start. Mein Maica, vergeht's gut. Der nächste ist der Händschebauer. Oh, der Händschebauer war nicht der Erste. Au, wie zwack. Oh, wird schon wieder in die Dot zwackt. Händschebauer, vergelt's Gott für den Euro. Mein Maica, vergelt's Gott für deine 6,66. Ich weiß nicht, ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, aber ich glaub, Streamlabs hat so ein bissel Probleme, weil nämlich meine Recent Events auch nicht so hundertprozentig aktuell sind und da hab ich bloß die Hälfte angezeigt wird. Apropos, mein Maica, Händschebauer, Popo-Männer. Achtung, habe ich bin's, Birger Micka, 20 Uhr. Eine weitere Runde Kindheitsflashback hier mit vollem Anlauf. Mit Level Infinite, Alter. Level Infinite. Herzlich willkommen zu Monkey Island 1. Special Edition Teil 2. Flo! Ja, du hast es schon angekündigt. Ich sag nix, ich sag nix. Ich roll aus dem Bettel. Der Moment gehört dir. Was war das am Montag? Was war das am Montag? Brudi? Hab ich das am Montag übersehen? Ist das der Ernst? Kruzifix Streamlabs, du kannst mir dann am Arsch lecken. Jetzt gehen wir zu Tipeeestream. Gehen wir zu Tipeeestream oder was der, Mann, ich weiß es auch nicht. Flo, merci. Weiß nicht, was ich sagen soll. Merci, Alter. Herr Beck! Netti! Ist nicht da. Aber im Geiste dabei. Das klang. Tu, das klang überall hin. Tu, das klang überall hin. Händschebauer, merci. Flo, merci. Wer war der andere? Den hab ich jetzt wieder übersehen, hab wieder alle Touren anschmatzen müssen. Hab ich wieder übersehen. Wer war das? Fix leiten. Holla Stein, 17 Mal im Pfosten geschissen. Da war's. Der Herr Beck war's. Servus, die Spaghetti waren gut. Du Mistmatz. Hätt ich jetzt auch Bock drauf. Wer ist das wieder? Der passt schon. So geht das jetzt wieder mit den Donations. Soll ich jetzt sagen dazu? Soll ich jetzt sagen dazu? Merci. Ja? Mori! Hab drittbest Squad, ich bin's mal wieder von Anfang an dabei. Mori! WB. Merci dir. Bussi aufs Nussi. Merci dir. Jetzt passen wir aber, jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen, wie wir das einmal machen. Was jetzt? Raiden, schöne Grüße an alle. Und dann Krause, ja, Birger nicht wieder so. Das ist bei Monkey Island leider Gottes unvermeidlich. Ist meine Stimme halt wieder genauso übersteuert wie letztes Mal? Wie am Montag. Die war am Montag ein bissel over the top. Aber so. Leute, hey, ja! Ich werde die Büroarbeit gleich viel schöner wie während der Corona, Alter. Der war lang, Alter. Der war so lang und anstrengend, dass ich fast gespült hätte. Ich sag das, wie es ist. Alter, merci dir. As always. As always, merci dir. So, jetzt eine Ruhe ist jetzt halt. Herr Jager, merci. Habe die Ehre an! Scheibe Meier, Mike, Wolf, ich kann nicht mehr, habe die Ehre an. Lauter Popo-Männer. Herr Fink, Herr Jager, Flo, ja, hab am Montag einen 50er hingeschmissen, aber er ist nicht angezeigt worden, wollte, dass du dich aufregst. Das tut mir wirklich leid. Das tut mir wirklich leid, wenn solche Sachen nicht angezeigt werden, ein 50er ist aber auch zu viel und du weißt es. Flo, und jetzt hörst du auch wieder auf, ja? Das war jetzt schon der zweite Zehner, Ruhe ist. Stop it! Haha. Leute, Zeit! Händschebauer 2.0. Gibt's schon einen zweiten? Oh Gott! Da wird der Büro. Hey, auch wieder am Start. Leute, jetzt chillt's mal. Ich darf so gern Hallo sagen. Ich darf so gern Habe die Ehre sagen. Ist das okay, oder? Wird der Büro gleich verschieden. Schon wieder? Das war schon das zweite Mal. Kommt jetzt alles zweimal. Nein. Passt schon, ich bin nicht fett. Hast ein paar DLCs zu viel? Ah, sehr schön. Oh, ja, passt schon, sehr schön. Da, ja, made my day. Ja, hab ich meinen Teil des Abends, hab ich schon abgekriegt, jetzt kriegt ihr noch einen. Herr Grotzer, das ist ein Test Donation, nicht Test Donations. Merci dir. Habe die Ehre an! Dem Flo, die Tierfreundin, dem Peter, den Herrn Oswald, der Siegel Siegi, der Drogenlull, der HLF 20 Moppel, an den Flo, an den Herrn Klabausterbeil. Ah, schön. Wer kennt Klabausterbeil ab im Chat? An den Simi, an den, oh Gott, jetzt eskaliert's wieder. An die Vivienne, an den Hannes, an den Phil, an den Georg, an den Flo, an den Max, an den Simon, an den Joke Brother, an den Nothing LP, an den Wurstinator, an die Michelle, an den Matthias, ans Mondzebra. Ich glaub, das ist sie, Entschuldigung, hab ich vergessen. Joke Brother, merci. Pommesmann, merci. Leute, jetzt chillt's halt einmal. Birger, mach en Roller aus, du Crispy. Was für ein Roller, Alter? Was? Pommesmann. Was für ein Roller, Digga? Was für ein Roller? Ich weiß nicht, was du redest, Alter. So, habe die Ehre miteinander. Für alle, die da sind, Gratulation. Wir haben Monkey Island. Ja, letztes Mal haben wir den Schwertmeister besiegt, denn er kämpfte wie eine Kuh. Und heit werden wir der Gouverneurin das Ding da außerklauen, das wir klauen müssen. Ich weiß nicht mehr, was ich sag, dass es ist. Chuck Norris. Grüß aus Braunau. Der Chuck Norris in Braunau. Die hätten wir mal vor 70 Jahren braucht. Oder 80 Jahre mittlerweile schon. Da hättest du sauber durch Roundhouse kicken können. Hätt's keinen Falschen getroffen in der Braunau, glaub ich. Hey, Freunde der Sonne, wie schauen wir aus? Haben wir alle da? Ich weiß nicht, wie spät es ist. 6 Minuten. Haben wir noch 4 Minuten, dann geht's los. Für alle, die vielleicht neu dabei sind. Haben Leute neu dabei? Okay, da haben wir wieder gefragt. Händschenbau. Hallo Händschenbau 2.0. Oh, das ist der Bab. Arbeitszwack. Sitzt ihr in getrennte Zimmer und schmeißt jetzt mich mit Geld zu und unterhaltet euch darüber. Ja, das ist eine richtig tolle Sache. Was soll ich jetzt da sagen dazu, Alter? What? Ja, jetzt pass auf, Hof einholen. Ich hab mir den scheiß Hof einholt. Der ist mir zu klein. Ich kann den da nicht, der passt mir so schon nicht, wenn ich das Headset auf, passt der erst recht nicht. Herr Beck, und jetzt noch ein Eis. Auf ein Eis hätte ich jetzt auch Bock. Ja, auf deine Spaghetti, beziehungsweise allerdings 30 eine Teller, weil das kleine, weiß ich nicht, das kleine Kaffeeuntersitzer, wo du deine Nudeln rein da hast, das klangt bei mir genau 1,5 Sekunden, dann hab ich's weggenerliert und hinten noch ein Eis. Wer ist da? Irgendjemand ist Mitglied geworden. Und es ist nicht angezeigt worden. Der Andi! Andi! Du kriegst die Tröte. Der Andi ist nicht angezeigt worden. Ab in den Chat, hab ich dort den besten Squad an den Andi. Und merci dir für deine Mitgliedschaft. So, jetzt bauen wir das mal auseinander, machen wir die Babytröte. Herr Geibefe! Tröterli Birsche, Geibefe grüßt an Guybrush. Ich grüße zurück. Mächtiger Pirat! Herr Bodei, das hört sowieso nie auf. Was beschwer ich mich eigentlich? Was beschwer ich mich eigentlich, ne? Herr Bodei, Hof einholt, aufziehen. Ich kann nicht, weil es klar ist. Raiden, Hauptsache ihr und der Niedermeyer fuckern uns immer jetzt im Büro an die Sprüche von Monkey Island. Das war das Allergeilste, wenn du mit deinem Arbeitskollegen die ganze Zeit mit den Sachen battlest. Warte mal schnell, ich muss die anderen mal schnell ruhig stellen. So, haben wir jetzt zufrieden? Haben wir jetzt zufrieden? Mein Michael, merci, Schmidi, merci. Chillt's jetzt einmal. Der Robbie P88 gefragt, was ist jetzt mit Raid Shadow? Nix, nimm ich nicht an, das Angebot. Und wenn's mir 10.000 Euro am Tisch liegen, dann ja. Dann ist es ja wirklich wurscht. Dann sag ich ganz ehrlich, für 10.000 Euro sollt's mich haben. Sollt's mich haben, dass ich eine halbe Stunde lang über euer Spiel schmatz. Aber vorher nicht. Ich mach's nicht. Aus. So, bester Hut, Alter. So, können wir das jetzt, Schei, wie soll denn das gehen? Wieso, wart, jetzt machen wir kaputt wegen euch Zipfeln. Schön schau ich aus. Tipptopp, Alter. Händschenbau. Warte, Händschenbau 2.0 ist nicht Papa, wer bist du? Guck mal, da der fällt ja runter, das ist doch nix. Das ist doch nix. Außerdem kommt der Chroma Key und keyt da, nein, da keyt er ein Loch aus. Das heißt, kann man durchschauen. Nein, nein, das ist ja dreisch. Ja, den lassen wir auf, hilft sowieso nicht. So, Kinder, Freunde der Sonne, was ich euch sag, jetzt zuselt man nochmal schnell rein. Dann würd ich sagen, auf euch, nicht wahr? Ah, köstliches Ambrosia. Dann zuselt man da nochmal rein. Was zockst du mehr? Rainbow Six? Ja, wahrscheinlich eher nicht. Wir spielen mal nächste Woche. Habt ihr Bock auf Valorant? Spielt bei euch jemand Valorant? Ja, ich hab rausgefunden, es gibt ja da Custom Games 5 gegen 5. Das kann man nächste Woche mal tun, am Montag. Ja? Community zockt, kann auch jeder mitspielen. Spielen wir ein gemütliches 5 gegen 5, zwei, drei Runden werden schon rausgehen auf 2 Stunden. Kann auch jeder mitspielen, der mich addet und den ich halt einlad, per Random-Verfahren und ja. Passt schon, der Birger, was? Der Birger mit dem Alu-Strohhut. Ja, ja, das ist Alu beschichtet. Das ist wichtig, Alter. Das ist wichtig. Seit heute die neue, schon wieder neue Lockerungen und was weiß ich. Ich befass mich schon gar nicht mehr. Ich befass mich schon gar nicht mehr mit der Corona-Scheiße, weil's mir echt nur noch auf den Sack geht. Nur noch. Nur noch hart auf den Sack geht. Mach den Hut mit Panzertape fest, Alter. Warte mal, hab ich eins da? Hab ich tatsächlich da. Pass auf, kriegen wir hin. Also, Obacht, ja? Ja, Panzertape muss immer in Griffweite sein wieder. Ohne Panzertape in Griffweite geht hier gar nichts. An den Leberkas 99. Es tut mir leid, falls ich jetzt dein Hut da zerstör. Wart, machen wir das so. Biegt ma jetzt da so her. Dann biegt ma das, wart einmal, wie rum kehrt denn so, so kehrt? Also, ich seh mich ja bloß spiegelverkehrt, weißt schon? Da, den biegt ma jetzt da fest. Scheiße, das funktioniert sogar. Okay, es funktioniert so mittelmäßig. Das müssen wir professioneller machen. Das müssen wir schon professioneller machen. Wir haben ja da nicht beim Hottentotten-Tanzverein. So, das geht nicht. Ich sag's euch, wie es ist, das geht nicht. Ich mach bloß den schönen Hut kaputt. Das war so ein schönes Geschenk. Herr Friesenbichler, vergelt's Gott. Zeichen, merci dir. Also ich schlürf draußen mit Stream, Sonnenbrille und heißem Wetter einen köstlichen Eiskaffee. Du Mistmatz, bei uns zieht Vollgas das Wetter auf. Aber halt Vollgas, das geht nicht. Das geht ja so nicht, Kinder. Das können wir nicht machen. Ich kann ich nicht so kaputt machen. Ich geh jetzt da auf d'Seiten. Und zur Not, Moment, machen wir's so. Der bleibt schon oben so halbert. Jetzt fangen wir mal mit dem Spiel an. Wir haben ja da nicht so Gaudi da. Also irgendwie auch schon, aber irgendwie auch nicht. Jetzt starten wir mal das verdammte Spiel. Achtung, Achtung, schalten wir um. Wo haben wir? Da haben wir. Mister Grey Fox, danke für den Zwickel. Herr Bastjo, Händschenbau, Schmiedi, mein Mike, wenn irgendjemand. Ah, es ist laut! Ah! Ah! Da fliegt mir gleich der Hut davon! Ein Mo ohne Panzertape ist kein Mo, das stimmt ja nicht. Und ein Gamer, der die Musik nicht kennt, ist kein Gamer. So, jetzt pass auf. Oh, jetzt sitzt er. Ich hab's, glaub ich, hingekriegt. MK2Ian! Merci dir, habe heute endlich Streams wieder auf dem Stream am Montag vergessen. Leider Schande über mein Haupt. Schande über dein Haupt. Recht hast. So, jetzt muss ich ein bisschen so ein Thema. Warte mal. Ja, das ist doch gut, oder? Tipptopp, Alter. Tipptopp, Brudi. Kinder, Dankeschön. Wenn ich irgendjemanden übersehen habe, es tut mir wirklich leid. Vielen, vielen herzlichen Dank. Oh, der Grey Fox, Handkäs schon probiert. Ein Stück Handkäs. Mit dem Laden. So schaut's aus. Wo haben wir stehen geblieben? Abgeschlossen, Prozent 14. Was, mehr haben wir noch nicht zusammengekriegt. Ah, das ist schwer. Hört's halt jetzt auf. Steffen, was tust denn? Stop it! Warum? Ich muss noch kurz was erzählen. Wer jetzt ist mit dem Zehner? Grüße von der Schwäbischen Alb. Steffen, vergelt's Gott. Ein Zehner braucht's nicht. Neuer Name. Dankeschön. Seriously. Wir haben ja was für euch. Das hab ich total vergessen, Kinder. Der YBO, der darf gerne mal in den Chat hineinspammen, außer der Nightbot kickt ihn wieder. Es gibt halt 10 Steam Keys zum Gewinnen. Was heißt gewinnen? Die gibt's einfach so. Wer's außerfindt, der kriegt 10 Keys für Monkey Island 1. Und zwar Steam Keys. Der Dampfexpress mit freundlicher Unterstützung vom YBO, der die spendet. Er kann ja so nicht spenden, sagt er, was über, und dann beteiligt er sich so an der Community. Das finde ich eine total tolle Sache. Press F for Respect für den YBO. Ab in den Chat damit. Und der Dampfexpress, einer meiner Moderatoren, der gibt sich wieder die Mühe, dass er die Keys hat er schon vorbereitet und die letzte Stelle im Key ist ein Fragezeichen. Die müsst ihr erraten. Es ist ein Steam-Key. Ja? Er wird die da immer wieder mal einposten. Dampfi, ich schlag vor, du postst fünf auf YouTube oder sechs auf YouTube, vier in Twitch. Bei Twitch schauen aber nicht ganz so viel zu, damit man sich das da außerkopieren kann. Und wer als erstes die letzte Stelle quasi beim Eingeben errot, der hat's Glück gehabt und kriegt welche. Ja, 10 Monkey Island Keys for free, Alter. Du, das ist auch was. Ich weiß zwar nicht, was, ich glaub, ein Zehner hat's mich gekostet. Ich bin mir nicht sicher. 8 Euro irgendwas. Du, das ist auch was. Du, das sind 10 Keys, das sind knapp 100 Euro. Außer damit, außer damit. Ein herzliches Dankeschön an den YBO. Herzlichen Dank. Typisches österreichisches Sprichwort heißt: Scheint die Sunn am Penis, schön is. Ist das wirklich so? Und Mister Max, Mister Max, danke für die Erinnerung, das hätte ich jetzt wieder eiskalt vergessen. Wie es halt jedes Mal ist, Alter. Wie es halt jedes Mal ist. Da ist auch schon der erste Key. Der Dampfler, ja gut, post einfach in jeden Key in beide Chats, dann passt es. Wer es als Erster außerfindt, viel Glück beim Außerfinden. Und wenn du es außerfindest, viel Spaß mit dem Spiel. So, jetzt pass auf. Soundoptionen, das ist schon wieder so fucking laut, Alter, dass ich einen Schlaganfall krieg. Spiel fortsetzen. Ah, das ist auch wieder. Ach, Alter, da haut schon wieder ein Hut runter. Und nein, das ist nicht aufregen, hab die letzten zwei Mal schon nichts gespendet. Oh nein! Oh nein, du hast die letzten zwei Mal schon nichts gespendet. Wie kannst du nur? Schwindligster. Dankeschön. Mehr kann ich nicht sagen. Hoppala. Steuerung 2. Wir spielen jetzt, damit das klar ist. Dankeschön. Spiel fortsetzen. Mir kennts mir übrigens noch en Gfallen dun, wenn jemand den Key aktiviert und gschafft hat, dann postet es bitte in den Chat rein, dass ihr'n habts. Ja? Der Winter Sword schreibt schon Treffer, yay. Das kann schon der erste Key sein, der schon durch ist. Viel Glück. Und jetzt fangen wir an. Aber ich muss das leiser machen, weil ich da einen totalen Vogel krieg. Jetzt pass auf. Ja, das ist angenehmer, oder? Hört ihr den Hintergrundsound? Ich glaube ja. Passt. So, jetzt drücken wir erst einmal H, weil ich überhaupt nicht weiß, wo wir anfangen. Du hast alles, was du brauchst, um die Piranha-Pudel des Gouverneurs zu. Dann hab ich letztes Mal tatsächlich recht gehabt, pass auf. Da haben wir das Stück Fleisch da genommen und diese gelben Blumen. Das ist echt erstaunlichst, dass ich mich nach über 20 Jahren den Scheiß noch erinnern kann, wenn ich die Beutel sehe. Steffen, stop it, stop it. Was sagt er? Wie wär's mal wieder mit Landwirtschaftssimulator, Birger? Nein. Nein. Vielleicht einmal kurz vor der Sommerpause. Vielleicht. Aber wirklich nur vielleicht. Aber eher nicht. Danke dir. Anything special about it. Jetzt pass auf, wir müssen zur Gouverneurin. Wir haben ja die erste Aufgabe haben wir ja schon geschafft. Also einen Schwertmeister besiegt und zu Tode beleidigt. Alter, jetzt chillt's halt einmal! Was ist los, Bruder, was ist los mit dir? Karl Josef Spatzenfongler. Spatzenfongler. Ich spatz dir die Fongler so, dass du sagst, gibt's das, Alter? Alter, jetzt chill. Chillt's halt bitte. Was müssen da schon wieder so krasse Beträge haben? Von ganzem Herzen danke, Alter. Karl Josef, mein Imperator in Total War Warhammer heißt fast so, der heißt Franz Karl. Danke dir, ganz ehrlich. Bist halt sehr leise, bist halt sehr leise schon wieder. Ja, passt schon. Darf ich am Ende vom Stream noch was ankündigen? Weil, glaub ich, coole Sachen kosten nix. Weiß ich nicht, ja. Wenn's nicht, weiß ich nicht. Ja. Ja. Meinetwegen. Wir müssen zur Gouverneurin, Kinder. Oh, falsche Richtung, falsche Richtung. Da müssen wir um. Da müssen wir um. Da haben nämlich die Piranha-Pudel. Und die Piranha-Pudel, Leute, die haben's echt hart in sich. Die haben's echt in sich. Ich hab auch zwei Piranha-Pudel und die, Alter, die schaust bloß schief an, dann fressen sie dir einen großen Zeher vom Hax. Da kennen die nix. Da kennen die nix. So, mir watscheln jetzt da quer durch die Stadt. Ich hab mir Gott sei Dank gemerkt, wo das war. Ich wär schon fast wieder umdreht und wär die ganze Insel abgegangen, aber wir müssen da links hin drehen. Scheiß deppert die Hut mit dem Stückel Panzertape um. Was soll denn das eigentlich? Zefix! So, da hinten ein Piranha-Pudel. Los geht's. Da muss ich den Hut festhalten. Hilft das sowieso nicht. Los geht's! Irgendjemand hat gesagt, das ist ein wenig gar leise. So, zwei geb ich ihm. Da geb ich ihm einen, da geb ich ihm einen, da geb ich ihm einen. Das muss jetzt langen. Ja, mehr gibt's nicht. Mehr ist nicht drin. Also, tödliche Piranha-Pudel, Alter. Alter, die haben's ganz anders. Ganz anders. So, jetzt müssen wir kombinieren. Öffne Fleisch, nein. Benutze Gib, werden wir halt brauchen, oder? Wo ist denn Gib? Rede mit Gib. Gib Fleisch, nein, nicht. Dort, was? Gib T-Shirt aus 100 Prozent Baumwolle an. No doubt the dogs will want this. An die scheiß Pudel, Alter. Wir müssen die Pudel vergiften. Keine Sorge, da kommen keine Tiere zu Schaden, die werden bloß schläfrig, ja? Scheißt euch nicht gleich wieder in die Hosen. So, gib Fleisch mit Zutat an tödliche Piranha-Pudel. Schee! Keine Sorge, die haben nicht da. Important notice. These dogs are not dead. They are only sleeping. No animals were harmed during the production of this game. Ja, ist das gut! Sehr gutes Spiel. Achtung, ich drücke F10 für den Nostalgieeffekt. Oh yeah. Important notice. These dogs are not dead. They are only sleeping. No animals were harmed during the production of this game. Nice! Best game ever! So, Leute, jetzt wird's aber spannend. Wir müssen mal irgendwie, also wir können, ich weiß nimmer, was man da jetzt tun muss, ich sag's euch ganz ehrlich. Machen wir mit dir auf. Okay, gehen wir da jetzt einfach rein. Ich mein, da brennt ein Licht, da wird der Dänerstepper daheim sein. Keine Ahnung. Hallo? Okay, erst einmal F10. Erst einmal F10. Vielleicht kommt der Nostalgie-Flash. Ja, ein bissel kommt er. An das Beutel da erinnere ich mich noch grob. Irgendwie, jetzt schauen wir erst mal, was wir da alles anklicken können. Was haben wir da? Geh zur Tür, kann man da irgendwas machen? Untersuche Gemälde, machen wir mal die Tür auf. Machen wir mal die Tür auf. Ja, jetzt glaube ich, weiß ich, was passiert. This looks like a job for Fester Shinetop. Fester Shinetop. Jetzt, glaub ich, gibt's a Schlägerei, wenn mich net alles täuscht. Ja, genau. Jetzt hat er die Vasen aufgeklappt. Achtung, Retro-Version. Da hört man halt keinen Ton net. Ah, ah, not the red button! Not, not! Kaboom! Kaboom! Was dären se da drin noch grad? Birgerliebe! This is a big, ugly, hairy yak wearing. Was? Push the tremendous, dangerous. Was? Birgerliebe, danke. Da steht, I can't move it. Was steht dort? Ich schalt wieder um, vielleicht hört man dann was. Nimm, benutze, was tut denn da hinten? Benutze Klammernhefter auf unglaublich gefährlichen, was? Was is jetzt schon? Nein. Geht's jetzt wieder weiter? Was tut er denn? Nimm Stilbuch. Jetzt nimm das Stilbuch. Was tut er jetzt grad wieder jetzt wieder rein? Ich muss wahnsinnig sein. Jetzt geht er wieder. Jetzt geht er wieder ein, schlägt wieder weiter. Nimm Wachslippen. Geh zu. Fuck. Au. Fuck. Gophers. Was? Maulwürfe? Warum denn Maulwürfe? Nimm Maulwurfmittel. Benutze Maulwurfmittel mit Maulwurf. Benutze Maulwurfmittel mit noch einem Maulwurf. Benutze Maulwurfmittel mit Maulwurfhorde. Benutze Maulwurfmittel mit lustiges Männchen. Was für ein lustiges Männchen, Alter? Was dären denn die da? Untersuche sagenhaftes Idol. Das sagt mir was. I can't open it. Öffne Schloss. Uh-oh. Was? Ich tu nix. Es ist auf Deutsch. Nimm schwerer Stuhl. Und links, das ist so cute gemacht. Benutze schwerer Stuhl mit Sheriff. Benutze schwerer Stuhl mit Sheriff. Die einzig wahre Lösung. For a while. So haben wir's jetzt. If only I had a file, I could get the idol. Wenn ich nur eine Feile hätte, käme ich an das Idol. Also, wir brauchen eine Feile. Das ist so cute gemacht, dass da läuft einfach bloß der Bildschirm ab und links unten, so als darfst du quasi die ganzen Aktionen durchführen, zeigt er an, was er halt tut und das ist, man muss sich immer auf der Zunge zergehen lassen, das Spiel ist 30 Jahre alt. I locked the sheriff in there. Ah, der Sheriff ist drin, okay. Was können wir da sonst nochmal? Kann man da sonst noch? Untersuche Bücher. Wir brauchen eine Feile. Uff, wo haben, oh. No time for reading now. Keine Zeit zum Lesen. Was haben wir da? Untersuche klaffendes Loch. Ich weiß nicht. I don't see anything special about it. Ich sehe nichts Spezielles. Was haben wir da? Da haben wir so ein Schiff in der Flasche, da haben wir auch nichts. Jetzt pass auf, mit der Feile, glaub ich, weiß ich auch noch. Und jetzt ist mir auch grad wieder eingefallen, wie der Gefängnistyp heißt. Ich glaub, Otis. Oder? I don't see anything special about it. Oder irgendwas war, ja, jetzt pass auf. Irgendwie kriegt man, glaub ich, von dem Gefängnistypen einen Kuchen, ich weiß aber nicht mehr wie, und da war die Feile drin. Warum weiß ich das noch? Ich versteh nicht! Und warum weiß ich auf einmal, dass er Otis heißt? Am Montag hab ich mich auch schon versucht zu erinnern, da waren wir mal kurz im Gefängnis drin. Da, mit dem reden wir jetzt einfach mal. Jetzt schauen wir mal, was passiert. Geh zu Gefangener. Rede mit, rede mit. You gotta get me out of here. Ah, du musst mich rausholen. Victim of society. Ah, victim of society. Not to mention halitosis. Ugh. Ah, das erinnert mich auch noch. It's hard to keep my breath minty fresh when there's nothing to eat in here but rats. Haben wir nicht, jetzt warte mal. Wir haben, Alter, was haben wir denn da alles? Gibt das ganze Zeug her. Untersuche Klammerhefter. I bet this will come in handy. Das wird bestimmt noch nützlich sein. Was, wir haben lauter, ach, das ist das Zeug, was er in dem Kampf genommen hat. Das hab ich natürlich nicht gewusst, dass man da in dem Kampf Sachen, Items kriegt. Untersuche Stilbuch. I think it's some kind of religious text. Aha, da kommen die ganzen blöden Witze. Was haben wir da? Da haben wir Wachslippen. They're yak-sized and covered with slobber. Das sind für ein Lama gedacht und außerdem ganz toll vollgeschnitten. I'm certainly not gonna chew on them. Warum halt Wachslippen für ein Lama? Was zähl ich? Da kann ich mich an nix mehr erinnern, Alter. Was haben wir da? Untersuche Maulwurfmittel. It says gophers won't come near you with this stuff. Hält alle Nagetiere, aber auch Maulwürfe fern. Also, offensichtlicher geht's ja wohl net. Jetzt wart einmal. Was hammer da? Kann ma die Ratte anklicken? Untersuche. Untersuche, kann ma die Ratte da net. Aber dann kann ma eam das, vielleicht kann ma eam das geben, pass auf. Death Breath? No thanks. Mit Atemtod plaudern? Nein, danke. Was hammer da? Da hammer auch noch was. Untersuche, da kann ma, was hammer da? Ja, sonst gibt's da, glaub ich, nix zum Untersuchen. Was ma uns einmal noch anschauen können, is auf alle Fälle der Nostalgie-Flashback. Und an das Beichtle erinnere ich mich sehr gut. Das hat sich sehr gut in meinen Kopf eibrennt. Hä? Rotkopfsteck, vergelt's Gott, Alter. Brudi, merci. Game Streams, weil das so besser machen. Das freut mich sehr. Ich hoffe, Sie haben eine gute Zeit. Vielen herzlichen Dank, Alter. Vielen, vielen, vielen lieben Dank. Wer kommt denn da raus? Kann ma die eigentlich anklicken, die da rauskommen? Schaut aus wie alter Mo. So, ich glaub, das weiß ich auch noch, wie ma en Atemtod besiegt. Irgendwo kriegt ma a Pfefferminz her. Hey, where do you go? I hike halfway across the island to try and get you a reservation with the Swordmaster. But by the way, says you can go jump in the lake. And when I come back, you're gone! See if I ever do a favor again, ungrateful little shoplifter. Ja, ich hab mich grad verlesen, aber es is egal. Schalt ma wieder ein, weil mit ein bissel Hintergrundsound is doch ein bissel angenehmer. Ja? Ja, immer wieder mal umschalten. Das is übrigens ein sehr geiles Feature, dass ma das hin und her schalten kann, dass ma sieht, wie das vor 30 Jahren ausgeschaut hat. Das werd ich noch 100 Mal sagen, is aber wurscht. So, jetzt pass auf. Ich glaub, von dir kriegt ma doch mit Sicherheit. Ich suche den Schwertmeister von Mêlée Island. Den hammer schon. Ich könnte ja ein Pfefferminz gebrauchen. Ja, schau hin. Ich bin eine lebende, wie soll ich sagen, Komplettlösung, Alter. Hashtag ProGamer. Ab in den Chat. Take the whole roll. Take the whole roll. That'll be one piece of eight. Ah, ein Goldstück, das sollst du haben, gut. What else do you want? What else do you want? Ich seh mich nur mal um. Haben Sie Feilen? Do you have files? Did you mean hanging files or nail files? Ja. Yes. Ah, sorry, fresh out of those. What else do you want? Muss ich Nagelfeilen oder Werkzeugfeilen? Ja. Ja, Entschuldigung, wir sind aus. I think I'd just like to browse. Schauen wir doch mal eine Runde um. Jetzt pass auf. Fancy Pants. Sei mein Gast, Fancy Pants. Fancy Pants, Alter. Ich hab auch Fancy Pants. So, jetzt geben wir dem Typen einfach gleich mal sein Pfefferminz. Vielleicht redet er dann mit uns. Schauen wir mal, was da so geht. Jetzt pass auf. Untersuche, gehe zu Schloss. Schloss, kann man mit dem Schloss irgendwas tun? It's locked. It's locked. Haben wir irgendwas, mit was wir das Schloss bearbeiten könnten? Gib Schwert an. Na, nicht Schloss. Egal, schwätzen wir jetzt mit dem. Talk to Death Breath? No thanks. Ja, jetzt chill einmal. Jetzt machen wir Gib. Nein, nicht Schwert. Pfefferminz an, da nimm. Friss dein Schell. Ja, nice. Mint. How refreshing. Thanks. So, have you come to release me? Du hast nicht zufällig eine Feile? Would you happen to have a file? You think I'd be in here if I did? Das ist eine berechtigte Antwort. All I have is this carrot cake my Aunt Tilly made me. You can have that if you bring me something to get rid of these rats. Ja, das Maulwurfmittel natürlich! Ja, was ist das für eine Frage, Alter? Ich hab da alles dabei. Alter, wir haben ja alles schon. Nimm das, Alter. Hey, this might work on the rats. Freilich haut das hin, Brudi. Thanks. Here's the cake. Ja, jetzt hab ich, was hab ich jetzt? Einen Käsekuchen gekriegt. Genau, was ich gesagt hab. Ich hab eigentlich gemeint, das ist eine Torte. Ich hab eigentlich gemeint, das ist eine Torte. Und ich glaub, die können wir jetzt öffnen und da ist die Dings drin. Und das erinnere ich mich noch. Jawohl, und jetzt, schau hin, jetzt ist eine Feile. Jetzt haben wir eine Feile. Zurück zum Governor! Zur Gouverneurin. Das ist eine Sie. Das ist Elaine. Elaine. Wie kann man den Namen vergessen? Elaine. Scharfe Mieze. Scharfe Mieze. An Guybrush sei saubere Mieze. So, los geht's. Hopp, hopp. Geh zum Sitz des Gouverneur. Ich weiß allerdings nicht, wo man die Feile jetzt benutzen muss. Muss ich mich jetzt da nochmal durchprügeln und dann kann ich die Feile da benutzen? Das hab ich jetzt nicht ganz verstanden. So einen Käsekuchen tät ich auch nehmen, Herr Dampfexpress. Da hast du recht, da hätt ich jetzt auch Bock drauf. Ich mach aber den Fehler, dass ich vor dem Streamen nix iss. Jetzt pass auf. Öffnen? This door appears to be locked. Ja. Wie kommen wir jetzt da wieder rein? I don't see anything special about it. I've got the file. Ha! Oh, jetzt gibt's wieder eine Prügelei. Was war denn dieser Bär? Benutze Stilbuch mit Reißwolf. Oder ist jetzt gehäckselt? Warum? Gib buntes Konfetti an schwer bewaffneter Clown. Hui. Geh zu. Wirf Wachslippen in Feuer. Geh zu. Benutze Pfeile auf Zehennägel des Nashorns. Benutze Pfeile auf Schloss. Ja, das macht Sinn. Nimm sagenhaftes Idol. Das, glaub ich, ist nämlich unser Beweisstück für die krassen Piraten. Geh zu, jetzt geht er wieder, jetzt gibt's so schnell, oh, jetzt pfeffert's ihn da raus, okay. Phew. That was a close one. A close one. That was a close one. At least I got the idol. I got the idol. But I'm not done with you yet. Oh, oh. Uh-oh. Oh, oh. Thought you could get out of here with the idol of many hands, did you? Look, I can explain. So can I. You poisoned the governor's pet poodles. Ja, das hab ich wohl. They're just sleeping. Stimmt. Wichtig, sie schlafen nur. Broke into her house. Ja, das war uff. The door was unlocked. Ja, stimmt, das war uff. Sag ich doch. And stole one of her most valuable pieces of art. Das weiß ich nicht. No, you've got it all wrong. Oh, really? Well, let's hear your explanation. Insider-Antwort Level 9000. Wer weiß, wo der Satz her ist? Das gehört in ein Museum! It belongs in a museum. Ha! Wo sind die Nostalgiker? Wo sind sie? Oh, Elaine! I caught this hoodlum making off with your idol, Governor. He says it belongs in a museum. Yeah. That's right, it does. My name is Dr. Jones. You heard me, Fester. Was sagt's? The real question is, how did he get in here while you were on guard? I... Oh, just go away, Fester. I can handle this. Indiana Jones. I'll deal with you later. I see what you did there. Sorry about him. He's new. She's so cute. I'm Governor Marley. Governor Marley. Governor Elaine. Elaine Marley. Ah, Elaine. So my idol belongs... Look at me. So hat's früher ausgeschaut. Seine Antworten sind ultra legendary. Gee, well, gosh. Also ich bin für gee, gee. Für was seid ihr so? Also ich bin für, also auf Deutsch sind's wieder nicht so lustig. Da heißt's, also nun uff. Also da schalten wir wieder auf F10 um und wir machen mal gee. Relax, Mr. Threepwood. I know why you're here. Believe me, you're not the first who's tried. Although I have to admit, not many get as far as you have. Oh. Lookout told me of your arrival. I've wanted to meet you ever since I heard your fascinating name. Aha, Elaine. Ob da nicht noch was geht? Guybrush. Guybrush. Why do you want to be a pirate? I wanna be the mightiest pirate of the Caribbean. Your face is too sweet. Ah, she's so cute. Diese geilen Antworten. I see. Well, you're obviously not in the mood for idle chit-chat, are you? I suppose you've got many more exciting things to do? Ah, yeah, very exciting things. Won't take up any more of your time, Mr. Threepwood. Oh. Oh Mann, Elaine, ich kann doch aa nicht. I really wish I knew how to talk to women. Und a jeder von uns kennt's. A jeder. Wenn nicht sogar a jede. So. So, was haben wir jetzt Tolles gekriegt eigentlich? Untersuche sagenhaftes Idol. It's beautiful. It's beautiful. Okay, also ich hoff, dass das unser, wie soll ich sagen, warum hat uns das jetzt eigentlich einfach so gegeben? Das versteh ich nicht ganz, aber es ist wurscht. Ah, er schon wieder. Where do you think you're going, Throomwade? Throomwald. Ich will das Idol ins Bankschließfach bringen. Es ist noch nicht zu spät, um Freunde zu werden. Entschuldigen Sie, Mr. Shinetop, Sie stehen im Weg. Zisch ab, Fester. Es ist noch nicht zu spät, um Freunde zu werden. You know, it's not too late for us to make up and be friends. Yeah. And it's also not too late for me to kill you and still make it to the bar for happy hour. Hand over your sword. Was? Na. Uh-oh. Oh. Ah! This is the end of the road. Ach, jetzt schmeißt er mich. Ja, ich erinnert mich, ich erinnert mich. Your troublemaking days on Melee Island are over. My plans for the governor are far too important. Was für... And much too near completion to risk letting a would-be pirate like you get in the way. Der schmeißt mich jetzt davon. Steffen! Stop it now! Or whatever your name is. Isch en Schwab in deine Augen aa en Preiß? Steffen! This might actually turn out to be a pretty good day. Moment. Du musst wissen, man is nur dann e Preiß, wenn man sich verhält wie e Preiß. Selbst e Berliner kann ko Preiß sei, wenn er sich normal verhält. Das is e wichtige Message, die ich da liefern muss. So, auch erst einmal Regel Nummer 1, F, merci dir, Alter. Stop it now mit 10er zum Schmeißen. Dankeschön! So, F10. Also, seriously, diese Flashbacks sind einfach zu krass. Walk to razor sharp scissors. Sehr schön. Kann man die Very sharp. Die sind very sharp. Was haben wir da? It's sharp. I better be careful. Das is alles ziemlich scharf da. Sharp and dangerous. Sharp, sharp. Heavy and sharp. Sharper Mettwurscht Kaiser. Ich hab mit zukünftige Ex-Partnern zum Reden, weil ich meistens voll bin wie e Ballon. Ja, aber du kennst es wenigstens schon, mit zukünftige Ex-Partner zum Reden. Du kennst es wenigstens schon. So, was haben wir da? Untersuche rostige. Merci dir, Alter. Rusty, but sharp. Rusty, but sharp. Da is alles scharf. Das is doch bloß Ablenkung. Da muss ich doch das Ding da einfach nehmen. Das weiß ich doch auch noch. Untersuche. Actually, it's more like a fabulous doorstop. Wertloser Türstopper. Schaut ja auch wirklich ein bissel so aus. So, jetzt probieren wir mal ziehen. I can't move it. Mi kann's nicht bewegen. Benutze. Idol mit Guybrush? Ja, ich weiß doch auch nicht, Alter. Kann man da nicht das. Warte mal. Benutze. Rostiges Messer. Ah, er kann's nicht reachen, Alter. Ich komm nicht hin. Nehmen wir das Hackebeil? I can't reach that from here. Der kommt da nirgends hin. Was muss ich denn da jetzt? Dann muss ich schieben. Hey, Nick. I just committed a felony. I can't move it. Hat jetzt der Fisch geht? That big knife you've got there? Yeah. What should I do with it? Well, get rid of it. I'll throw it in the water. Also, das sind die zwei da oben. No, don't do that. Was denn? Da sind zwei gekommen oben, die hab ich gar nicht gesehen. Ich hab Fisch schmatzen. It might wash up somewhere. What do I care? My prints won't be on it. I'm throwing it in. Was tut er jetzt? Schmeißen wir jetzt das Schwert dabei? I might need it. See ya. Schmeiß ihn runter! Ich weiß, was ich tun muss! I can't reach that from here. I can't reach that from here. Ich weiß, was ich tun muss. Wir können alles mehr ausprobieren. Wir nimm sagenhaftes Symbol. I guess I'll be needing a sword. This one will do. Wir kriegen ein neues Schwert. Und jetzt spaziert er einfach aus. Wow, das war ja ein toller Todesplan. Now all I have to do is show this stupid idol to the Ah, Elaine! You're alive! Governor! Hey, you can talk. Huh, who'd have known? What are you doing here? Come to finish the job? No, I came down here to save your life. Fester wasn't acting on my orders when he threw you in there. Elaine is a goodie. You came down here to rescue me? I didn't even think you liked me. Well, our first meeting was a little awkward. You seem to have trouble forming complete sentences. But then again, so do most of my citizens. But I'm not one of your citizens. I'm just a drifter. A nobody. Ein Niemand. A would-be pirate. Ein Herumtreiber, ein Möchtegern-Pirat. Who would have known or even cared if you'd let me drown? I would have, Guybrush. Ah, die Elaine. Schmusen, jetzt ist Zeit zum Schmusen. Magst schmusen, mir war's wurscht. Threepwood. Oh, Elaine. Oh, Guybrush. Love muffin. Love muffin? Sugar boots. Sure, what? Honey pumpkin. Plunder bunny. Kiss me. No, we mustn't. What? No! Woman logics! Where everyone can see us. Why? Are you ashamed of me? No, no. Verleugne mich nicht, Elaine! It's just that many of these pirates have made advances towards me. Ich bin doch noch gar kein Pirat. And to avoid hurting their feelings, I've always told them that my father made me promise never to fall in love with a pirate. If they see us together, they'll know I was lying. Okay, then. Let's go to your place. Okay. Was? But finish your trials first. I don't want you to be preoccupied. But I feel this sudden urge to complete the trials. Quickly. Quickly. Woman logic, Alter. Ja, hallo, ich kann net richtig schmatzen. Und dann Schnurzelpurzelchen, Hasi, Hasi, schmusen. Nein. Was? Ja gut. Wir müssen die drei Prüfungen zu Ende machen. Zeit zum Schmusen, Alter. Die nehmen wir mit heim. Ja, wir gehen zu ihr heim. Steffen! Achtung! Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Ab in den Chat, habe Mister Steffen. Herzlich willkommen im besten Squad, im Vollbier-Squad. Auch die Tröte für dich. Muss, gang überall hin, die Tröte. Ja, da gibt's die große Tröte auch nochmal. Moment, gibt's eine richtige Tröte. Only for you, Alter. So, rest in peace, Mister Headphone User. Merci für die Mitgliedschaft, Alter. Dankeschön. Ab zu den drei super wichtigen Piraten. Ja, sagen wir gleich mal das Idol. Ah, hab ich mich schon wieder daneben geklickt. Ja, das ist ein bissel blöd, aber hilft nicht. So, ab zu den Piraten. Geht zu wirklich wichtig wirkende Piraten. How do ye fare, swordsman? Swordsman? Ich bin der pfiffigste Dieb auf dieser Insel. I'm the sneakiest footpad in these isles. Ah, the idol of many hands. You're a brave lad. Ein tapferer Bursche. Thank you for stealing it for us. Danke fürs Stehlen. Wie war das nochmal mit der Schatzsuche? Wie war denn das nochmal mit der Schatzsuche? I'll just be running along now. Leave us to our grog. Das X markiert die Stelle. Tell us how you're doing. Okay. Also die letzte Prüfung ist, den Schatz zu finden. Wir haben ja bereits eine Schaufel, das weiß ich. Und wir wissen, wer Karten verkauft. Ich bin mir bloß, ich hab im Hinterkopf, dass die Karten, die wir mir da kaufen, dass die, glaub ich, gar nichts bringt. Aber ich glaub, dass die Spielmechanik verlangt, dass wir eine davon im Inventar haben. Deswegen reden wir jetzt einfach mal nur mit dem und kaufen wir mal eine ab. Entschuldigen Sie, aber. Ach, du bist es wieder. Come back for the map to the legendary lost treasure of Melee Island. Legendary treasure of the Melee Island. Money this time. Ah, ich hab viel genug Geld, oder? Ich bin mächtiger Pirat! Nein, danke, ich habe nicht genug Geld. Ich nehme sie. Gibt ein tolles Geschenk ab. I'll take it. It'll make a swell gift. Ah, I'll take it. There you go. You made a wise decision. Now get lost. So, jetzt bin ich gespannt, was das für eine geschissene Karten ist. Wo haben wir das jetzt gekriegt? Das ist eine Untersuche-Karte. Ist das nicht gegangen? I think I've been had. This is no map. It looks like dancing lessons. Ah, ich weiß wieder, ich weiß. Nostalgieflash. Do the monkey! Back two, three, four, left two, three, four, right two, three, four. Ja, jetzt, pass auf, da ist ein versteckter Code drin. Weißt, was, glaub ich, der Grund ist? Oder wisst's, was, glaub ich, der Grund ist, warum ich mir vor allem in Akt 1, also da jetzt mit diesen drei Prüfungen und so, dass ich da noch so viel weiß davon, das hab ich früher so oft gespielt, aber alles, was danach kommt, nach dem ersten Akt, und dann kommt man, glaub ich, ich mag jetzt da nicht spoilern, das hab ich nicht so oft gespielt. Und da werd's dann ausbeißen, da werd ich dann schwer auf eure Hilfe angewiesen sein. Ich hoff, dass ihr euch auskennt. Aber jetzt pass auf. Mach den Affentanz. Zurück, links, rechts, links, rechts, zurück, rechts, links, zurück. Das ist ein Code. Und zwar, wie man, jetzt pass auf, in den Wald reingeht, wo wir schon mal drin waren. Und da gehen wir jetzt hin. Das weiß ich auch noch. Und dann ist irgendwo ein X, wenn du eine bestimmte Abfolge da durch den Wald durchgehst und da kannst dann den Schatz ausgraben. Was der Schatz allerdings ist, weiß ich auch nicht mehr, um ehrlich zu sein. Das sind so kleine. Was? Birger F4 ist Vollbild, glaub ich. Es ist Vollbild. Ich hab ein Vollbild gestellt. Aber offensichtlich, wenn ich ganz unten, fahr ich aus dem Bildschirm aus und dann druck ich quasi auf meinem zweiten Monitor irgendwo hin und dann wirft's mich aus. Ich hab schon geschaut, es ist ein Vollbild, auf alle Fälle. Ich versuch mich zu bessern, ich versuch nicht daneben zu klicken. So, ab in den Wald, Kinder. Das weiß ich. So, und dann glaub ich, wenn ich mal nimmer weiter weiß, dann wird erst einmal so richtig verständlich, was das überhaupt für eine Art von Spiel ist. Da ist der Zirkus, da ist der Schwertmeister, da ist die Gabelung. Ich glaub, wir müssen bei der Gabelung, können wir wieder in den Wald reingehen und dann müssen wir, pass auf, ja, genau. So. Ja. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, Alter. Gehen wir mal, geh zu Pfad. Zurück, ne? Links, Alter, was? Das wird jetzt knifflig. Und zwar kann man da natürlich jetzt da in den Pfad reingehen und da. Und jetzt lesen wir einfach einmal die Karten. Zeigen wir die Karten aus, dann schauen wir. Also, tippt mir mal bitte jemand in den Chat, dass ich nicht die ganze Zeit die Karten aussuchen muss. Zurück, links, rechts. Also links, rechts, links, rechts, rechts, links. Also links, rechts, links, rechts, rechts, links. Also bip, bip, bip. Ja gut, das kann ich mir grad noch merken. Weil ich glaub, zurück, glaub ich, gibt's nicht. Also links, links. Jetzt gehen wir links rein. Dann ist das wahrscheinlich rechts, keine Ahnung. Dann links. Geht's aber nicht weiter. Der Feind, Alter! Oh, schöner Betrag. Ich weiß, was du mir damit sagen möchtest. Ich bin seit gestern bei 60 Prozent, ich hilf dir dann schon und es ist mir wurscht, ob's zu viel ist. Wie's halt Leut schon wissen, Alter. Der Feind, Alter, merci dir. Von ganzem Herzen. Henschebau, auch an dich immer und immer und immer wieder von ganzem Herzen danke. Ich weiß immer noch nicht, den Henschebau 2.0 ist, wer klaut da meinen Namen? Oh, jetzt geht die Diskussion los. Danke, Leute, ohne Scheiß, vielen lieben Dank. Ja. Links, rechts, links, rechts, rechts, links. Zurück heißt nauf. Okay. Dann haben wir eh schon verkackt eigentlich. Rechts? Ich kann ja da nicht einfach wieder zurückgehen, das hat ja gar keinen Sinn mehr. Rechts, links. Jetzt haben wir da auf der anderen Seite, jetzt kann man bloß da reingehen. Das haben wir auch schon mal gehabt. Jetzt sind wir dann wahrscheinlich gleich beim Schwertmeister, dann müssen wir von vorne anfangen. Ja, genau. Das hab ich mir gedacht. Zefix. Zefix! Ja gut, nochmal von vorn. Nochmal von vorn. Also. Schauen wir. Zurück, links, rechts. Zurück, links, rechts. Ja, das macht aber überhaupt keinen Sinn nicht da. Das müsste das dann sein, oder? Nehmen wir zurück, wenn ich zurück gehe, das ist blöd. Zurück ist nach hinten, Birger. Ja, aber wenn's anfängt mit zurück, ich bin ja gar nicht sicher, ob ich da überhaupt richtig bin. Bin ich da überhaupt richtig? Gibt's da nicht noch eine Gabelung oder so? Da haben wir Brücke. Was haben wir da eigentlich? Oh nein! Ah, hinter mir ein dreiköpfiger Affe! Nicht, dass da jetzt schon mal bewegt, Entschuldigung, ich muss weiter. Ja, geh weg! Be on my way. So, jetzt drücken wir einfach nochmal. Da gehen wir einfach nauf. Beurteilen wir einfach. Ich meine, es geht ja zweimal nach oben. Nach links geht's, jetzt gehen wir in den ersten Teil. Da gehen wir, so, dann links, rechts. Eine, links. Dann gehen wir nach links. Die gelben Bläme brauchen wir nicht mehr, wenn wir über die roten drüber laufen, die nehmen wir nicht mehr. So, links und dann rechts. Jetzt ist die Frage, was ist rechts? Das da oder das da? Das werden wir jetzt ausprobieren, weil's sowieso nicht hilft. So, ich nehme jetzt das obere rechts. Ja, schaut zumindest schon mal anders aus. Geh zu Pflanzen, untersuche Pflanzen. Same old red flowers all over the forest. Überall im Wald gibt es diese roten Dinger. Kann man da nimm? Ich glaube nicht, dass es sich für einen Piraten geziemt, im Wald spazieren und Blumen zu pflücken. Da war, irgendwo hat er recht. Müssen wir nach links. Ah ja, ja. Jetzt heißt's zurück, wieder nach oben. Okay? Das hat einigermaßen Sinn machen. Dann wieder links und dann rechts. Links? Da haben wir einen Knochenhaufen. Creepy. Creepy. Den seht ihr nicht. Wart, ich geh auf Zeiten. Ich geh auf Zeiten und schalt auf F10. Pass auf. Achtung, Nostalgie-Flashback. Da ist der Knochenhaufen. Das hat aber für vor 30 Jahren, hat, finde ich, die Hintergrundgrafik, also das Setting und diese Pixel Art, hat nicht so schlecht ausgeschaut. Für damalige Zeit kann ma schon lassen. So, jetzt san ma links, jetzt müssen die wieder rechts. Das macht halt überhaupt keinen Sinn. Ich kann ja net einfach wieder zurück ausgehen. Das is ja Blödsinn. Gehen ma auf. So, jetzt san ma beim letzten Abschnitt, wenn ich net falsch bin. Da heißt's wieder zurück. Rechts, links. Zurück. Das is ja total, was reden die für en Scheiß? Zurück, links, rechts, links, rechts, zurück. Oh mei, oh mei. Hast du das damals schon gespielt? Ja, hab ich, aber an den Teil erinnere ich mich nimmer, wie das genau ganz aufgelaufen is. Also für was is jetzt dieses Zurück? Das muss ja fast für auffi stehen. Ja, also für nach oben gehen irgendwo, weil zurück ausgehen, einfach, das is einfach Blödsinn. Da haben wir uns jetzt eh schon wieder verlaufen. Ja, passt schon. Was? 360p? Wie 360p? Oh, is der Stream grad wieder, also, du meinst die 360p. Berechtigt. Wir kommen bloß nach oben. Oh, das haben wir aber noch net gesehen. Also zurück is oben, schreibt der Dex. Schreiben auch mehrere und ein paar schreiben schon wieder schon verkackt. Ich tu jetzt einfach so, als müssen wir weitermachen. Was war das letzte? Das war zurück, rechts, links. Dann gehen wir jetzt nach rechts und dann gehen wir nach links. Was überhaupt keinen Sinn macht. Ah, doch, macht schon einen Sinn. Schau hin. Oder auch nicht. So, jetzt wandelt man da einfach so lange umeinander, bis irgendwas passiert. Oh! Oh, das is neu. Was nehmen? Nehmen wir rechts. Oh, auf gut Glück. Oh! Was zur Hölle is das? Pro-Gamer, Alter. Das is ja witzlos. Brauch ich gar keine Anleitung net. Da renn ich irgendwo kreuz und quer im Wald umeinander, dann find ich schon das. Passt schon. Jetzt pass auf, Obacht. Hashtag Pro-Gamer! So, gib X, öffne, wo is denn benutze? Das is benutze. Benutze Schaufel mit X! Well, this shouldn't take too long. Ah, das sollte nicht allzu lang dauern. Ah, cute gemacht. Hours pass. Ich sag bloß der SpongeBob-Witz. 2 Sekunden später. Hey, I think I hit something. That's what she said. Oh boy. It's a T-shirt. Schon wieder ein T-Shirt! Not my size, but a nice one nonetheless. Und das is der große Schatz von Melee Island. Well, I guess I should put all this dirt back now. So, das schauen wir jetzt wieder rein. Warum tut er denn das? More hours pass. Weil er der Good Guy Guybrush is. Ja, natürlich lass das X dort. Jetzt schauen wir mal, was da so steht. Untersuche Markierung. Here lies treasure of such unimaginable wealth. Well, you'll just have to dig it up to believe it. Paid for by the Melee Island Chamber of Commerce. Gestiftet von der Melee Island Handelskammer. Untersuche Schild. The legendary lost treasure of Melee Island. That's very legendary. This carefully reproduced piece of Melee Island history has delighted thousands of would-be pirates and their families for generations. Remember, there are other pirates on this island. Das haben wir schon gespannt. So go easy on the treasure. Leave some for the next person. Wir haben nix da lassen. Was haben wir jetzt da für ein unglaubliches T-Shirt? Steht da wirklich? I found the treasure of Melee Island and all I got was this stupid T-shirt. Was Englisch sagt er, all I got is this stupid T-shirt. Und auf Deutsch übersetzt wird's wieder nicht. Alles, was ich gefunden habe, ist dieses doofe T-Shirt. Ja gut, gehen wir wieder heim, oder? Und richtig, Dampfexpress, Drogen sind illegal, weil sie verboten sind. Ganz die wichtigste Aussage von alle. So, wie kommt man jetzt da wieder zurück? Ah, da schon hin. Haben wir schon da. Haben wir etwa die drei Aufgaben, jetzt, ich weiß gar nicht, wie es weitergeht, oder? Der LeChuck! Ah! What was that? Ein Geisterschiff, Guybrush! I'm so confused. Hey, what are you doing just standing around? The governor's been kidnapped. Elaine! By whom? LeChuck's got her on that ship that just sailed off. I'm afraid we've seen the last of her. Oh, Elaine, I'll come and get you. Und was hast du gemacht? So where were you this whole time? Sleeping? Hey, I'm a lookout, not a bodyguard. Wo er recht hat. Wo sind sie hin? Warum werden wir sie nie wiedersehen? Ich hole ein Schiff, eine Crew und rette sie! I'll go get a crew and a ship and go rescue her. That's not gonna be easy, you know. Yeah, that's gonna be easy. Ich bin Pro-Gamer. LeChuck's taken the governor back to his hideout on Monkey Island. Monkey Island. No pirate on this island is brave enough to follow him there. But hey, good luck. Oh, yeah, I almost forgot. They left this note. Ja, natürlich hat er schnell e Notiz da lassen, weil. I don't think you'll like what it says. Na, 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 Elaine, schmusen mag ich. Ich komm zum Schmusen, Elaine, halt di fest! Halt di fest! Attention! Attenzione! Lies ma. Achtung! Attention, pirates of Melee. Sehr geehrte Piraten von Melee. Your governor is alive and well and by my side as she was always meant to be. If you try to find us, you will only meet with horrifying disaster. Yours truly, Captain LeChuck. Ach, scheiß auf di, Captain LeChuck! Also, scheiß LeChuck, Elaine, also was müssen wir jetzt da? Jetzt reden wir erstmal mit die drei wichtigen Piraten. Die sagen uns mit Sicherheit, was wir tun müssen. Ah, da ist keiner mehr! Der LeChuck hat alle verrannt! Das weiß ich nimmer. Was ist los, alter Trunkenbold? Wo sind die Piraten hin? Hol mir einen Drink. Get me a drink. Get me a drink. Ja, passt schon. Amore, Birger, amore. Amore. The governor is gone. Danke dir. LeChuck and his spectral crew came and got her. They put her in the ghost ship and spirited her away. She was so good to me. Boah, die Elaine, die war nett. Losing those health board reports. For a small consideration, of course. What'll become of my business? Oh, woe is me. What can I do to save her? You must get a ship and go after her. The Ghost Pirate's lair is on Monkey Island. Everybody knows that. Monkey Island. Trademark. Don't ask me how. All you need to do is find a way there. Ich hab so viel Erinnerungen in jeder einzelnen Szene, das ist so schön. Das ist so schön. Warum sollte ich das tun? Wo kriege ich ein Schiff her? Wirst du mich begleiten? Wirst du mich begleiten? Ich brauch gleich auch meine Crew. Der dicke Koch, der sein Maurerranzen außerhängen lässt. Will you join me? Alas, I cannot go to sea. Das ist eine Lüge. An old war injury. Ja, ja, old war injury, bla. I'm sure you understand. Ja, bla, bla, bla. Hol mir einen Drink. Get your own drink. Wie? Ich kann mich selber bedienen. Geil. Geil, all you can drink, Alter. All you can drink, Grog! Wo krieg ich ein Schiff her? Das, glaub ich, weiß ich noch, am Hafen unten beim Stan. Und der Stan ist einer der legendärsten Charaktere ever. Where can I get a ship? Why, it's Smilin' Stan's used shipyard. Same as everybody else. Miau, Maxi! Geiler Hofbräuhaus, Traunsteiner Stroh, bin fast neidisch. Hab ich geschenkt gekriegt von einem Fan. Dankeschön. Right. Gut. I'm off. Also wir brauchen eine Crew. Wear your mittens. Und trag immer lange Unterwäsche. Und warme Socken. And don't forget to write. Und vergiss nicht zu schreiben. Wieso denn? Du bist bloß der scheiß Koch, Alter. Lass mich. So, jetzt schauen wir, ob wir da hinten mittlerweile was tun können. Maxi, Dankeschön dir. Jetzt schau, da liegt noch mehr Brocken Fleisch. Den nehmen wir direkt noch mal mit, oder? Kann man für was brauchen. Her damit. So, kann man jetzt eigentlich mit dem Eintopf hat man doch was da. It's boiling hot. Mit dem hat man doch was tun können. Der blubbelt doch da nicht so Gaudi. Also blubbelt der eigentlich in der alten Version auch? Tatsächlich, ja, der bewegt sich ja. Walk to pot of stew. Ich hätt gesagt, keine Ahnung. Raiden! I used to be a pirate like you, but then I got an arrow to the knee. Okay, but then I took a cannonball to the knee. Or two. Merci dir. Ja, so, ansonsten gibt's da, glaub ich, nix. Ich weiß nicht, ob wir mit dem Fleischbatzen nochmal was machen können. Aber was sehr auffällig war, das waren diese Krügel da. Warte mal, schalten wir mal um. Das ist so schön gemacht. Mit der Hin- und Herschalterei, ich liebe es. Ich bin so gespannt, wie sie en Stan gemacht haben. Die Leute, die das Spiel kennen von früher, die wissen, was ich mein. Den Rest mag ich nicht spoilern. Geh zu Krug, den kann man garantiert nehmen. Den kann man garantiert nehmen. Kann man, warte mal, kann man den auch nehmen? Oh, Dann kann ma, glaab ich, aa nimmer. Schauen ma mal. Kann ma mit em Kamin eigentlich was mache? Wer war jetzt des widder? Irgendjemand hat schun widder was gschmisse, oder? Ich hab net aufgpasst. Oh, cozy. Hammer widder was gelernt, hab ich net gewusst. Cozy heißt gemütlich. Schön. Ja gut, gehn ma. Mir brauchen a Crew. Mir brauchen a Schiff un a Crew. Des heißt, mir brauchen unfassbar viel Geld. Wahrscheinlich. Wenn uns eine, wie viel Goldstückel hammer noch? 174, do mein ich, werren ma kee Schiff net kriegen damit. Des weiß ich vielleicht nimmer, wie ma mehr Goldstückel kriegt. Des sag ich dir, wie's is. Do kann ma aber viel Krüge mitnehmen. Die kann ma doch mit Sicherheit alle mitnehmen, oder? Nimm Krug. Nimm Krug. Die kann ma tatsächlich alle mitnehmen. Hab ich jetzt do, hab ich jetzt fünf Krügel im Ding. Un grad is mir ins Hirn eigschossen, dass ich, glaab ich, sogar noch weiß, für was ma die braucht. Wieso weiß ich diese Sachen noch? Des is so lang her, aber des hat sich so in mein Schädel eibrennt. Ich liebe dieses Spiel. Kinder, ich liebe dieses Spiel. Wenn ihr dieses Spiel aa liebt, leave a like. Press the like button. Press the like button. So, mir brauchen a Crew. Do weiß ja ich direkt, wen ma do mitnehmen. Do nehmen ma die besoffene Deiwel von do mit. Don't mess with my rat. Hey, tu deine Ratz schon nix. Scheiß dir in die Hosen, Alter. Meine Crew. Sag mal, seid ihr Jungs Piraten? Ich geh da mal wieder. Wusstet ihr, dass die Gouverneurin hier ist? Seid ihr Jungs Piraten? Say, are you guys pirates? No, we're a wandering circus troupe. But this rat scared away the... Surprise, motherfucker! Shut up! Mega awesome game, I love it. Have already played it through 50 times. Of course we're pirates. Mister Surprise, motherfucker! Can't let girls like these off the rack. What do you want? Ich weiß net, I don't know if you talk English. This is not an English stream. My English isn't very good. I'm sorry, but very much thank you, Mister Surprise, motherfucker. Dankeschön. Wer war der andere Herr Neumeier? Sching doch halt einmal a Halbi ei. Sollen wir mal a Halbi eischingen? Was ist denn im Fass? Stimmt. Stimmt, man hat sich da, ja, stimmt, da is ja das, man muss, jetzt pass auf, Alter. Ich glaub, ich weiß tatsächlich noch. Du hast diese Kriegel und dieses Giftfassel und du hast das in die Kriegel abgefüllt und die han langsam gschmolzen und dann hast du das umfüllen müssen und mit dem Säurescheiß hast du den Otis aus dem Gefängnis ausgebracht. Brudi! Pro-Gamer! Ah, der gute Hofer, der muss unbedingt bleiben. Aber ja, der Otis war 100 Pro in der Crew. Ob die drei Hansel da in der Crew waren, das weiß ich nicht, das werden wir gleich rausfinden. Warum steht ihr hier rum und seid nicht auf einem Schiff? Rauben, plündern, brandschatzen und so. How come you're on this street corner and not on a ship, looting, pillaging, Alter, wieso weiß ich das noch? Ja, gut, aber an der Stelle, das wird später ausbeißen, das garantiere ich euch. Well, pirating hasn't been panning out so well for us. There are some unnaturally talented pirates in the area. Ah, ich bin ein unheimlich begabter Pirat, hallo? Operating out of Monkey Island. So we've been pursuing alternate means of self-support. We're trying to start up a circus. It was working out well until the rats scared off the elephant. Now you've depressed us. Go home. Go home now. Leave me alone. Ja, ich weiß nicht, ob ich diese drei Hamperer, die wo offensichtlich selbstständig nicht mehr bis auf eineinhalb zählen können, ob ich die in meiner Crew haben möchte. Ja, meine Crew besteht natürlich nur, nur aus motherfucking Pro-Gamern. Ja? Best Crew ever. So, das mit dem Otis, das werden wir jetzt gleich mal ausprobieren, weil mir fast hundertprozentig sicher bin, dass das so war. Hundertprozentig sicher. Jetzt pass auf. Und das da am Anfang, da weiß ich wirklich noch viel mehr, wie ich gemeint hab. Aber auch bloß, weil ich den Anfang da als Kind so oft gespielt hab und nicht weitergekommen bin, dass sich das einfach in meinen Schädel eibrennt hat. Ich glaub, ab Akt 2, spätestens ab Akt 3, da weiß ich fast gar nichts mehr. Irgendwas mit Kannibalen und einem Schiff und was weiß ich, was weiß ich. Und eben dieser Affenfigur und dreiäugiger, ja, lauter so ein Blödsinn, der wo sich halt forever kultig einbrennt. Das werden wir alles erkunden, Kinder. Das werden wir alles erkunden. Jetzt pass auf. Jetzt, und dann müssen wir uns schicken. Nein, nicht gib Krug, du Depp. Gib Fass an Eintopf. Ja, das passt. So, jetzt mir gauf. Looks like a fine pewter tankard. Okay. Stopp. Benutze Krug. Scheiße, das muss dann mit dem Inventar so schnell gehen. Das werd ich da sowieso verkacken. Benutze Krug. Was haben wir da? Ja, passt schon. Spinnst du? Nimm die Burschen mit. Einen Sack. Ja, aber hast du auch wieder recht. Ich kann's viere schicken. Ich kann's viere in den Haufen schicken. Danke dir. So, jetzt muss, ja, ja, es funktioniert. Eating right through the mug. Untersuche. Krug. Looks like a fine pewter tankard. Okay, jetzt pass auf, da gehn mer jetzt aussi. Oh, die wird schon zerfressen, die wird schon zerfressen. Schneller, schneller. Schneller! Guybrush, du musst schicker! Kann ma da aa gehn, währenddessen das Zeig da uff is? Na, scheiße. Untersuche Tische mit Baumwolle. Na! Du Zipfel, geh! Inventar. Jetzt, wenn mer draußen san, füllen mer mal um. Benutze Krug. Mit Krug? Ja, umgefüllt, is umgefüllt. Es funktioniert, Alter. Ich hab's tatsächlich, hab ich's noch gewusst. Jetzt pass auf. Jetzt mache mer. Oh, der Krug wird eh rechts unten hinter mir angezeigt. Das seht ihr leider net. Dann füllen mer gleich nochmal um. Benutze Krug mit Krug. Ja. Ja, kriegen mer hin. Kenner, das kriegen mer hin. Pro Gamer, first try. Los, los, los. Los, los. Ihr seht's die Anzeige leider net, die is hinter mir. Oh, er is schon wieder ein bissel geschmolzen. Jetzt gehn mer rein. Rein, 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 rein. Rein. So. Benutze Krug mit dem da. Hey, great! A drink! I'm real thirsty. Yikes! Wow! And to think I used to drink that stuff. I'm free! I'm free! Oh, yeah, thanks. My name's Otis, by the way. Otis! If there's anything I can ever do for you. Otis, bester Mann. Well, actually, there is something. I'm looking for brave people to join my crew and sail off to Monkey Island to rescue the governor. Otis, was deetst denn sonst? She's been abducted by the fearsome pirate LeChuck and is being held against her will somewhere in his secret hideout. I see. Well, yes. Ich find übrigens die einzelnen Liner auch sehr schön vertont. Yes, of course. We must sail to Monkey Island and... Hey, look behind you! Look behind you! A three-headed monkey! I fucking love this game! Das is Good trick, though. Dankeschön, Leit. Chillt's. Was is da los? Gott Neden, danke für den Euro. Wer war der andere? Der Maxi. Maxi, zu meinem 20. Geburtstag hab ich mir natürlich auch 20 Liter Holzfassel gegönnt. Hofer, bestes Bier bei uns in der Umgebung, das war ein Rausch, zefix. Falls du Geburtstag hast, alles Gute, Brudi. Bussi aufs Nussi. Der Lexi hat übrigens einen Key offensichtlich entschlüsselt. Lexi, gratuliere! Ab in den Chat, press F for respect. Dampfi, Keys schön brav aufsparen. Vielleicht verlost ma beim nächsten Mal noch mal ein paar. Vielleicht heben wir uns einmal nur drei. Oh, oh. Meanwhile. Having just returned from Melee, LeChuck and his crew find their old hiding place in the underground rivers of Monkey Island. Monkey Island. And drop anchor. Captain, sir, I just stopped by to congratulate you on your kidnapping mission. Verräter! Captain? Achtung, F10. Er ist der LeChuck! Das hab ich nimmer gewusst. Dun, dun, dun. Never felt better. I never felt better. And how fares our prisoner? Ah, yes, the prisoner. We had a little trouble. Trouble? No, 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 nothing to worry about, sir. Everything's under control. Ich hab die ganze Zeit ein Grinsen im Gesicht mit dem Spiel, das ist so schön. She escaped a few times, but we've got her locked up in the brig. No one's getting in or out of there. For your sake, I hope not. Achtung, Flashback, F10. Ich versuch vorzulesen. Allerdings auf Englisch, ich kann's nicht direkt übersetzen. With years of planning almost, oh. Ich hab's nicht geschafft, tut mir leid. You took care of Mr. Threepwood then? Guybrush Threepwood will not be a problem. At this very moment, he's 20 feet underwater. Probably bloated up like a fattened pig. His eyes being eaten out by crabs, fish pecking at his fingers. Kinda makes you wish you were there to watch. Yes, sir. It sure does that. At that. Now go check on the Root. Make sure it's locked up tight. Aye, aye, Captain. Das war's schon wieder. Ich hoff, meine Darbietung war auf alle Fälle theaterwürdig, ja? Ich soll wirklich Synchronsprecher werden. So, und jetzt? Was ist da? Durchgang? Was ist mit dem Durchgang? Hallo? May I help you? Wer ist denn das jetzt? Ich bin gerade auf dem Weg zur Gouverneurin. I was just on my way to the governor's mansion. Are you here for the looting? Was? Plündern klingt gut. Insbesondere, weil ich ein mächtiger Pirat bin. Yes, looting sounds like fun now that I'm a pirate and all. Stimmt, mir hammer ja jetzt Pirate. And do you have reservations, sir? Was, ich muss reserviert haben für Plünderung? Das hört sich die USA mal ein Beispiel nehmen davon. Reserviert für die Plünderung? Reservations? For looting? Oh, yes, very popular when the governor's away. Chaos would ensue if we didn't have a system. Now, unless you have reservations, That's right. you'll have to leave. Ja, natürlich hab ich reserviert. Why, yes, I do have reservations. And what name would they be under? Threepwood, Guybrush Threepwood. Ah, ich glaub, es ist der erste ganz oben auf der Liste. Wahrscheinlich unter S wie Shinetop. It's probably under S for Shinetop. Nice try, but we're booked solid for the next 5 hours. Das ist also ein Blödsinn, oder? But I might be able to squeeze you in Du bist doch schon ein Trachtmenn-Synchronsprecher. Was? hour. Would that be okay? Ich bin nicht der Trachtmenn-Synchronsprecher. Ich glaub, da hat der Chris, glaub ich, weil in der bayerischen Version tät ich es natürlich liebend gern machen. Aber ich glaub, da hat der Chris jemand anderes im Auge, wenn's jemals so weit kommen tät, dass das benötigt wird. Ja, das klingt gut. That would be fine. Super. I'll put you down for one to loot the governor's mansion at 2:30. Ich hab jetzt einen Termin gekriegt zum Plündern. Das ist natürlich toll. So, was haben wir jetzt eigentlich noch alles? Wir haben ein Protokoll. There sure are a lot of spelling errors. Ich weiß nicht, für was brauchen wir das scheiß Protokoll eigentlich, wenn da nur Rechtschreibfehler drin sind? Was haben wir noch? Wir haben noch zwei Krüge, wir haben eine Notiz, wir haben den Fleischhaufen noch, wir haben die Karten. Ja, jetzt beißt's langsam aus, was zum tun ist. Jetzt gehen wir da rein. I've got my eye on you, boy. Steal anything and I break your legs. Er ist aber gleich so rabiat. Steal anything and I break your legs. Klau irgendwas und ich brich dir die Haxen. Du Spacken. Jetzt pass auf. Schau mal, irgendwas war mit dem Safe da oben auch noch. Irgendwas war mit dem Safe da oben auch noch. What do you want? Er ist doch nicht so geil. Ah, what do you want? Schwertmeister von Melee Island, ich seh mich nur mal um. I think I'd just like to browse. Dann kommen wir noch nicht, dann kommen wir, Hey, weiß nicht. This ain't no boutique. Don't take all day. This ain't no boutique. Ja, dann tät ich doch vorschlagen, schauen wir doch einfach mal zum Stan an den Hafen und schauen wir mal, was so ein scheiß Schiff überhaupt kostet. Und dann ist natürlich noch die Frage. Ah, außer tappt schon wieder Kruzifix. Vielleicht mag er in meine Crew kommen. Excuse me, but do... Oh, it's only you. Ah, it's only you again. I told you there was only one in existence. Now get lost. Okay, der mag offensichtlich, Moment, muss ich da schnell was wegklicken, weil sonst seh ich wieder nix. Der mag offensichtlich nicht mehr mit uns reden, also kommt er wahrscheinlich auch nicht in die Crew. Ja, aber ich hätt gern seinen Papagei. Kann man mit seinem Papagei schmatzen? Weiß ich nicht. War nicht der Schwertmeister auch in der Crew? Ab zum Schwertmeister. Ab zum Schwertmeister, Kinder. Der ist garantiert auch in der Crew. Außerdem können wir den brauchen. Der ist ein Guter. Der kämpft nämlich wie eine Kuh. Oh, ich kann gar nicht, ich kann nicht. Übrigens freut mich sehr, dass selbst bei solchen Spiele so viele Leute zuschauen. Ich hoff wirklich, ihr habt auch einen Spaß damit. Ich hab auf alle Fälle meinen Spaß damit. Das ist für mich eine Kindheitserinnerung, die seinesgleichen sucht. Das ist echt, da glaub ich, müssen wir mehr Spiele aus der Zeit spielen. Das ist der absolut geilste Flashback ever. Macht richtig Laune. Gefällt mir gut. Ah shit, wir wollten zum Schwertmeister. Da geht's zum Schwertmeister. Es laufen ja keine Piraten mehr umeinander, die haben alle Angst vor dem LeChuck. Böser LeChuck! Wollen wir ein bissel was trinken? Bis dahin watschelt man mir schön brav zum Schwertmeister. Ah, köstliches Ambrosia. Rede mit Schwertmeister. You've already got the T-shirt. What do you want now? What do you want now? Achtung, F10. fucking love it. I want to embarrass you at sword fighting again. Nah, I don't want. I want to, was? I want us to make up and be friends. The governor's been kidnapped. Maybe I'd better just leave you alone. The governor's been kidnapped. What? That's ridiculous. Oh, jetzt zeigt er em Notiz, ihr Notiz. Oh no. This looks bad. Very bad. I'm getting a ship and a crew together to go rescue her. I have a feeling I'm going to regret this, but count me in. I'll meet you at the dock. Das war einfach. That was way too easy. This was way too easy. Raiden, dann wird's Zeit für en Link to the Past für die nächsten Kinder. Jetzt, das stimmt, aber das hammer wieder das Problem mit Nintendo 64, Capture Card et cetera. Passt schon, wie bei Fluch der Karibik. Mister Johnsons Papagei, selbe Frage. Stimmt, ja. Stimmt. Ich erinnere mich. Fluch der Karibik 1 ist übrigens einer meiner mindestens Top 10 Lieblingsfilme, glaub ich. Ja, ich glaub schon. Ich glaub schon. Danke übrigens, Leit. Dankeschön. Zurück aus. Wen hammer jetzt schon? Jetzt hammer en Otis. Wie viel Leit brauchen mer überhaupt? Hat das irgendjemand gesagt? Ich hab net aufgepasst. Ich sag dir, wie's is. Vielleicht, mir hammer aa noch den Trainer da. Vielleicht, wart, wo is er? Ich weiß net, wo mer hin deit. Da. Den Trainer da, den hammer ja aa noch, der, wo mer das erste Mal das Schwert gezeigt hat. Vielleicht fahrt der aa mit. Ah, jetzt schauen mer mal zu den Lichter. Da waren mer noch gar net am Hafen. Howdy. I'm Stan of Stan's Previously Owned Vessels, and I'd stand on my head to make you a deal. What sort of craft are you looking for? Big, fast, slow. You want it? I got it. And if I don't got it, I'll get it. I want to make you a deal that you're happy with. Because if you're not happy, I'm not happy. Because when you're not happy, I'm not happy. Ich liebe dieses Spiel. Just look at all these ships. I've got something for everyone. Und jetzt kommt's. Come. Es is so gut. Mir sehen uns schon nochmal, Fuchteln. What are you interested in looking at today? Und das Allergeilste is wirklich, sei Karojacken haben's eins zu eins genauso schlecht übernommen, dass die immer gleich, es is so gut. Es is so gut. Zeigen Sie mir etwas nicht zu Teures, aber auch nicht sehr Stabiles. Aber sehr Stabiles, Entschuldigung. Zeigen Sie mir das beste Schiff, das Sie haben. Ich kann leider nicht allzu viel anlegen. Das süße Blaue bei Ihnen im Büro gefällt mir. Meint er wahrscheinlich das Schiff in der Flaschen. Also ich glaube, ich muss noch etwas nachdenken. Zeigen Sie mir nichts zu Teures. Something not too expensive, but built to last. Affordable quality. Hey, that's my motto. That's my motto. I've got just the boat for you. Walk this way. Walk this way. Talk this way. Da is a Wikingerschiff. I can see you're a no-frills kind of guy. But I can also tell that quality means a lot to you. I mean, just look at the way you dress. Rugged, like this baby. She comes from a land far to the north, where the sea is as unforgiving as the men are tough, and hey, you wouldn't happen to be from there, would you? You just seem to have a sort of Nordic quality about you. Anyway, we're talking about a real value here. What kind of price range were you thinking of? Geld spielt keine Rolle. Eigentlich wollte ich was auf Kredit kaufen. Oh, nicht mehr als 174 Goldstücke. No, no more than 174. Mehr hab ich net. I'm glad this ship doesn't have ears, my friend. Because if she did, she'd slap your face. Slap my face, ship! I doubt you're carrying enough cash on you for this transaction. You wouldn't happen to have any other means of finance, would you? Ja, dann kaufen Sie auf Kredit, Alter. Eigentlich wollte ich was auf Kredit kaufen. Actually, I was hoping to get one on credit. Sorry, kid. Neither a borrower nor a lender be. That's just old Stan's philosophy. If you've got a job, the storekeeper in town might extend you some credit. Then we'd have something to talk about. Unless, of course, you've already got some other means of financing. On second thought, This may not be the ship for me. Ich hab doch en Schatz ausgegraben. Okay, but I got five other guys coming back to look at this baby today. Don't count on it being here if you change your mind. So, what else can I show you? Ja, mir müssen zum Gemischtwarenhändler. Actually, I'd like to go think about it some more. Sure, sure, think it over. I don't want you to feel pressured or anything. Bye now. Okay. Was gibt's jetzt da sonst noch so? I forgot to give you my card. And here's something else to remember me by. A compass? A Kompass? An extra strong magnetic compass. With your picture on it. That's right. It always points directly back here, so if you're looking for a good deal, you know where to go. I'll be right here when you come back. But I can't guarantee that any of these ships will. Right. They're moving fast today. Yes, sirree. Can't hardly keep anything in stock. He'll be back. Es is einfach immer, es is immer noch gut. Du kannst sagen, was du magst, es is immer noch gut. Und dieser magnetische Kompass, der immer da hinzeigt, kommt der irgendjemandem bekannt vor? So viel Witze und Sachen aus Fluch der Karibik basieren auf diesen Spielen. Auf Monkey Island 1 bis 4. 4 gibt's nicht, das vergisst man wieder. Sie vergessen, dass es Monkey Island 4 gibt. So, ja, ab zum Gemischtwarenhändler. Von dem kriegen wir vielleicht einen Kredit, dann können wir so ein Schiff kaufen. Vielleicht bürgt der für uns, oder hat er ja gesagt, keine Ahnung. Was hab ich jetzt da eigentlich gekriegt, genau? Müssen wir selber nochmal nachschauen. Seine Visitenkarten und den, was haben wir, einen Kompass. An den Kompass erinnere ich mich überhaupt nicht. Ich weiß nicht, was man mit dem. Warte mal. That doesn't seem to work. Das klappt so nicht. Ich wollte es bloß anschauen. Stan's previously owned vessels. I won't shut up until I've made you a deal. Stan. Der Stan ist der Beste. Untersuche magnetischer Kompass. When you set sail for good value, all winds blow towards Stan's. Warning. Contains strong magnet which may interfere with other navigational equipment. Okay. Was soll das? Dampfler! Wenn Sie jetzt anrufen und sofort bestellen, bekommen Sie ein zweites Boot gratis dazu. Das Beiboot gibt's dann gratis dazu. Und wenn du sofort anrufst, weil die sind schon fast alle weg, dann kriegst du ein gratis Paddel. Ah, schon wieder ausgetappt. Zefix! Ah, ich Noob, was tu ich denn? Oder warnt der Koch wieder da wieder. Herr Dampfler, vergeht's gut. Weißt, da is sich noch Mühe gegeben worden bei den Spiele, ja? Da is noch Liebe wirklich zum Detail und zum Witz. Da war ein Grogautomat übrigens. Hat jemand schön bemerkt, der Text. Da steht ein Grogautomat im Design von Coca-Cola-Automat. Ja, damals hat man sich sowas noch erlauben dürfen. Das, wenn's heut tust, dann verklagt die Coca-Cola aufs Leben, Alter. Auf dein Leben verklagen se die. So, Mister Gemischtwarenhändler. Ich brauch ein Schiff. Geben Sie mir ein Schiff. Komm. I've got my eye on you, boy. Boy. Steal anything and I break your legs. What do you want? What do you want? Ich liebe ihn. Ah ja, da ist er. Hier. Ich hätte gerne eine Bürgschaft für einen Kredit, ist auf einmal verfügbar im Gespräch. I'm interested in procuring a note of credit. A note of credit. You are? Ah, ja. Job. So, they steal our job. They stolen my job. Natürlich hab ich einen Job. Ich bin Pirat. Hallo? Was ist das für eine Frage, Alter? All right. I'll get one of my notes and we'll fill it out. Was für Formulare, Alter? Lass mich in Ruhe mit deinen Formulare. Was du denn? Das, glaub ich, hat man sich merken müssen, oder? Hat sich irgendjemand gemerkt? Let's see here. What did you say your occupation was? Jetzt bin ich gespannt, was jetzt wieder für ein Blödsinn kommt. Was war dein Job, Mister Guybrush? Ich bin ein groggurgelnder, übler Pirat. Ich bin Bedienung drüben in der Scum Bar. Ich bin Akrobat beim Zirkus. Das stimmt. Ich reinige Schiffe im Stans Laden. Um ehrlich zu sein, Sir, suche ich zurzeit noch. Hey, ja, passt schon. Zum Krogautomat. Auch Anwälten wird mal langweilig. Hä? Ach so, ja, wahrscheinlich krieg ich, wer ich jetzt wahrscheinlich von Coca-Cola verklagt, weil ich das herzeig. Ich bin Bedienung. Hey, ich bin die beste Bedienung, Alter. I'm waiting tables at the Scum Bar. Yeah, and I'm the Queen of England. Yeah, the cook over there waits all his own tables. He likes to spit on all his customers personally. And I'm the King of England. Was tu ich jetzt? Also, oh, jetzt kann ma nochmal schauen. Komplett rund, so rundum, im Uhrzeigersinn, dreiviertelt und wieder zurück nach oben. Ja, ich glaub, ich kann mir merken. Die lustige Musik, wenn er aufgeht. Dü, dü, dü. Was tu ich denn jetzt? What else do you want? Ja, du mieser alter Lappen. Weißt, was ich tue? Du hast doch Alzheimer. Ab zum Schwertmeister mit dir. Und dann brich ich das Teil von der Hand mit der Kohle. I'm looking for the Swordmaster of Melee Island. So schaut's aus. Yeah, like I'm gonna fall for that one again. Oh, please. Oh, please. I won't steal anything this time, I promise. I promise. I guess I could hike all the way over there. Again. Again. I'll be right back. Dieser alte Kauz. Got my eyes on you, Weasel Boy. Oh, Weasel Boy. Weasel Boy? He called me Weasel Boy. Okay, jetzt pass auf. Jetzt muss ich erst mal schauen, wie man das Teil da oben überhaupt bedient, bevor der alte Zipfelklatscher wieder zurückkommt. So, jetzt machen wir ziehen. Okay, ja. So komplett rundum. So, jetzt nicht ziehen. Was gibt's denn anstatt ziehen? Was haben wir da noch? Schieben. Eins. Ja. Dann nehmen wir wieder ziehen. Dreimal, dreiviertelt. Und wieder zurück. Na! Ah! Was tust denn? Du Zipfel-Adam! Ja gut, dann nochmal. Das hat jetzt aber nicht funktioniert, oder? It doesn't seem to open. Ja, it doesn't seem to open. Okay. So, dann schieben. It doesn't seem to open. Ja, was hat er denn für ein Problem? Ziehen. Hä? Was tut er denn? Ziehen, so ist, ah, das ist Schieben, ich Volldepp. So, okay. Konzentration. Hashtag ProGamer. Eins, zwei, drei, viermal, einmal rundrum. Dann schieben. Dann wieder ziehen. Und dann wieder schieben. Und jetzt müsste der eigentlich aufgehen. It doesn't seem to open. Das müssen wir jetzt irgendwie resetten, weil ich's nämlich, glaub ich, schon verkackt hab. Gehen wir auße und wieder rein, vielleicht ist dann resettet. Auße, wieder rein. Hey, where'd you go? I hike halfway across the island to try and get you a reservation with the Swordmaster, who, by the way, says you can go jump in the lake. Go jump in the lake! And when I come back, whew, you're gone. See if I ever do you a favor again, ungrateful little shoplifter. Ungrateful little shoplifter! Ja, geh nochmal. What do you want? I'm looking for the Swordmaster of Melee Island. Ja, hau nochmal ab, geh nochmal. Yeah, like I'm gonna fall for that one again. Er geht halt einfach nochmal. Oh, please. Oh, please. I won't steal anything this time, I promise. I guess I could hike all the way over there. Again. Be right back. Das wird nach dem 30. Mal, wird's immer noch langweilig. I've got my eyes on you, Weasel Boy. Weasel Boy. Don't try anything. Schleich dich jetzt, du alter Grantelbort. So, ich hab das ein bissel mit linker und rechter Maustaste verkackt, weil da die Standardaktionen hinterlegt sind. So, jetzt ziehe. Ja? Ziehen. Eins, zwei, drei, vier. Schieben. Eins, zwei, drei, vier. Dann wieder ziehen. Eins, zwei, drei und dann wieder schieben. There's nothing in here but this note. Da ist nichts drin, bis auf was? Was? Was haben wir jetzt gekriegt? Untersuche Notiz des Händlers. I, the good and honorable storekeeper, do hereby take liability for the debts of the bearer of this note for any amount up to 5,000 pieces of eight. Da ist unser Schiff, Alter! Hermenboot! Das Wikingerboot möcht ich haben! Ich weiß nimmer, was für a Schiff das ma kriegt, keine Ahnung. Zurück zum Stan, Alter! Ab zum Stan! Los geht's! In was für a Tier hat ma reingehen müssen, dass ma da rechts rauskommt? Achtung, Pro-Gamer-Move! Pro-Gamer-Move! Was, allein schon dieses kleine Detail. Ich liebe dieses Spiel. Ich liebe es. I fucking love it. I fucking love it. Der Feido, der schreibt, geh noch schnell zur Hex. Stimmt, die hat's ja auch noch gegeben, diese Wasser. Was hat ma da drin machen können? Was hat ma da drin machen? Das weiß ich auch nimmer. Weiß ich nimmer. Schauen wir mal. Vielleicht hat sich in der Zwischenzeit ja was da. Schauen wir mal. Gehen wir rein. Hühner. Poor chickens. Oh, that's a poor chicken. Statue. No thanks. No thanks. I'd rather not touch any of this creepy voodoo stuff. Körbe? Was gibt's in die Körbe? Gee, I wonder what's in these baskets. Er schaut dann rein, der Zipfi. Look at them! Gee, I wonder what's in these baskets. Okay, schau dir da. Was haben wir da? Korb. I think I hear slithering inside. Das haben wir alles schon. Nein, mit dir mag ich jetzt nicht schmatzen. Voodoo-Nippes. Was sind denn Voodoo-Nippes? Let's see. There's a jar of bat drippings, a box that says assorted scales, a shaker full of monkey flakes, and some cat knuckles. Cat knuckles? How barbaric. No, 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 no animals were harmed. Da kann man noch irgendwas tun. A rubber chicken with a pulley in the middle. What possible use could that have? Maybe no one missed just this one thing. F10 ist mal wieder an der Zeit. Wir haben ein Gummihuhn mit einem Karabinerhaken. Look at chicken. A rubber chicken with a pulley in the middle. What possible use could that have? Ja, keine Ahnung. Ah, Job, andere Tasten. Keine Ahnung! Ist das alles, was ich mitnehmen hab müssen? Dann schmatzen wir mit ihr noch. Hey, hallo? I'm back and I'm ready to know more about the future. Bin wieder da. Erzähl mal was, du alte Hex. Ah! Yikes! Yikes! So you have returned to learn future. Yes, I must go after the governor. I see. Han da a Pinguin-Kniescheib neben die Katzenknöchel. You with some others willing to help in your cause. I really hate that flashing. Makes me see spots. Quiet. I am getting another vision. A vision. You must. Must what? You must go to Monkey Island. Ja, wow, so weit war ich auch schon, da brauch ich die nicht. You will search for the ghost pirate LeChuck. He hides deep, deep beneath Monkey Island. Achtung, F10. There is only one thing powerful enough to destroy LeChuck. What? It's an ancient root. Once prepared, the root can destroy a ghost with one touch. Yeah! I'm getting more vision. Spill it! I see the cannibals that live on the island. Trademark! They are helping you. Or eating you. I can't tell, the vision isn't coming in clear anymore. Great! Now go and find the one that loves you. Elaine! But be warned. Don't worry, I'll watch out for LeChuck. None of LeChuck. of yourself and what you will find. What you will find out about yourself and your world. It will terrify you! Oh, die waren schon sehr spooky. Sehr spooky effects. Much spooky effect. Effect, much spooky, such horror, such. Brrr. So, jetzt pass auf. F10. Das war's jetzt, oder was? Mehr gibt's da nicht. Na ja, gut. Ja, gut. Nehmen wir das Gummihändel mal mit. Wir wissen noch nicht für was, aber das werden wir schon rausfinden. Oh, Frau Stefanie B., den Karabiner brauchst für die Seilrutschen. Stimmt! Da is ja noch irgendwo, ja! Sehr schön aufpasst. Sehr schön aufpasst oder sehr schön erinnert, je nachdem. Je nachdem, wie man's nimmt. Jetzt, wo du's sagst, glaub ich, dämmert bei mir nämlich auch wieder was. Das is auch der einzige sinnvolle Ding, was wir auf der Insel noch machen können. Aber wir haben jetzt einen Schwertmeister, wir haben einen Otis. Da brauchen wir ein Schiff. Jetzt brauchen wir ein Schiff. Ja, und den Karabinerhaken müssen wir benutzen. Du weißt was, das tun wir gleich. Das tun wir gleich. Da waren wir ja noch gar nicht. Das waren wir ja noch gar nicht. Er mag nicht in meine Crew kommen. Nein, mag er nicht. Wo war denn das? Das war da oben, gell, bei der Insel. Gehen wir Insel. Gehen wir Insel, Alter! Alter, gehen wir Insel, tun wir rein, Gossen, ja! Das heißt, durch die Blume fliegen wir auf Malle und bringen wir uns alle um. Einmal saufen. Schon mal jemand gemacht? Ja, da schau hin. Auf Anhieb, als tät ich wohnen auf der Insel. Jetzt pass auf. Na, nicht gib, nicht gib. Benutze, benutze. Gummihuhn mit Kabel. Ja, wunderschön. Sehr gut, dass ich euch hab. Ohne euch tät ich wieder keinen Meter nicht weiterkommen. Weil ich wieder 2 Stunden auf der Insel im Kreis rundum gelaufen. Nice, aber ich weiß, glaub ich. Lass mich kurz sinnieren. Was ist da drin? Ich sag das, wie es ist, ich weiß nicht mehr. Ich weiß nicht. Wahrscheinlich krieg ich jetzt sofort wieder einen Flashback, wenn ich dann drin bin. Für alle, die letztes Mal nicht dabei waren, Achtung, the Nostalgics. Das haben sie schon verdammt gut gemacht. Gefällt mir gut. Gefällt mir richtig gut. I like. So, machst du mal die Tür auf. Dann gehen wir rein. Ja, der Typ mit die Hackel. Ja. I don't like visitors. Who are you? Who are you? Achtung. Nostalgics. Der hat doch eine Tätowierung mit einem Totenkopf auf der Brust, der schmatzen kann. Es ist so gut. Es ist so gut. Es ist das beste Adventure, das jemals gemacht worden ist. Diskussion zwecklos. Ja, Diskussion beendet. So. Die Gouverneurin ist entführt worden. Ich bin ein Pirat. Kanonenkugelkopf. Wer bist du? Entschuldigung, aber draußen steht hier, wäre eine Toilette. Hoppla, da fällt mir auf, ich bin im falschen Haus. Ja, Kanonenkugelkopf, wer bist du? I'm a pirate, Cannonball Head. Who are you? My name's Meathook, and I think you've got a little attitude problem. Und ich glaube, du hast zu wenig Haare. Entschuldige, ich wollte dich nicht Kanonenkugel nennen. Well, I think you've got a little hair problem. Jeez, you just don't know when to quit, do you? Ebenso wenig wie dein Friseur. Obviously, neither did your barber. Why, you. Nein, nicht das, was ist jetzt? Der muss doch was kennen. Mag er mich jetzt nimmer? I suppose you've come to invade my peaceful home and insult me again, eh? No, I won't insult you. Die Gouverneurin ist entführt worden. What? That's preposterous. Das ist kein Blödsinn. Look at this note they left. Oh no. This is horrible. What are we going to do? Ja, wir könnten eine Crew finden und ihnen nachsegeln. We could get a crew together and sail off after them. Come into my crew. What an idea. Now, if we only had a captain. Ich bin der Captain. Ha! You? Ja, ja, jetzt chill einmal, Kanonenkugel-Sepp. That's a good one. Hey, I'm serious. Really? Really. Okay, let's see you prove it. Walk this way. Was kimmt denn jetzt? There's something in here that I want to show you. Something horrible. Something so horrible that I stay awake at night just thinking about it. But I don't mean to scare you. I'm sure a big brave guy like yourself will have no problem facing this monster. After all, it's much smaller than the beast that bit off my hands so many years ago. Arr, har, har, har. Har, har, har. Let's just hope. Was is? Ja, an des erinnere ich mich gar nimmer. Da weiß ich nix mehr davon. Was kimmt denn? I just remembered something. I never did get around to feeding him this week. Ha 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 ha! Silly me! I'll let you open this last door yourself. Just let me get out of your way. Der hat doch. Getting cold feet? No, I just don't know what I'm supposed to do. You're supposed to open that little door. And if you're brave enough, touch the beast inside. Oh, is that all? Was kimmt denn jetzt wieder? Hat net den sei Tätowierung gschmerzt? Okay, go ahead. If you've got the guts. I got the guts. I'm the captain. I'm a mighty pirate, mister. Der Papagei. Geh zu, blutrünstiger, geflügelter Teufel! I don't believe it. You are a brave man after all. You faced the beast I've feared all these years. You had the guts to do what I never could. I feel like such a coward. He's a coward. I'm not good enough to be on your crew. I'm not even good enough to swab your dicks. Oh, come on, Meathook. You're a big, strong, good-looking guy with a great tattoo. I can make it talk. Wanna see? Ja, sag ich doch. Sag ich doch. Maybe later. Anyway. Sag ich doch. You can swab my decks anytime. Really? Sure. I can still be on your crew? Der beste Crew, Alter. Meet me at the dock. Oh, thank you. Thank you. I won't let you down. Des is the best friends forever, Alter. Aber die Tätowierung hat doch gschmerzt. Hey, oder? Maybe I'll get a chance to show you my whole tattoo routine when we're at sea. Wow, this is sounding better and better all the time. Oder tut's des da noch net? Die hat doch da drin aa schon gschmerzt. Ja, und jetzt? Jetzt hammer dann alle, oder? Wir müssen das Gummihuhn wieder auspacken. Moment. Benutze. Gummihuhn. Auf Kabel und wupp. Achtung, F10. Wow, it works both ways. That's some chicken. That's one piece of an awesome chicken. Best chicken EU West. Ab in den Chat. So, jetzt lassen wir mal ein bissel F10. Ja, ein bissel F10 drin. Valentin Schneider, Schmutz. Dein Schmutz. Den kannst du behalten. Nix Schmutz. Best game ever. Used Ship Emporium. So. Howdy. Howdy. Stan. Great to see you again. Oh, yeah. I knew you'd come back. Yeah, and you too. Everybody does. Yeah. You know why they come back? Just look at all these ships. I've got something for everyone. Come, take a look around. So, what else can I show you? Ich mag doch das beste Schiff, kann ich nicht allzu viel anlegen. I don't really have that much to spend. Have no fear. Every ship I sell is a bargain. But if you're looking for a real steal, I've got just the boat for you. Walk this way. Ah, stimmt, mir haben ja auch noch diese Reservierung bei dem Typen. Die kann man auch noch ausnutzen, gell? Da gibt's auch noch irgendwas. This here is the famous Sea Monkey, the only ship ever to make it to Monkey Island and come back with anyone aboard left alive. Ich will die Sea Monkey. Or should I say anything? You see, the previous owners of this ship were two adventurous pirates. They set off, like many before, to find the legendary secret of Monkey Island. And like many before, they disappeared forever. Their fate? A mystery. Almost as mysterious as how this ship returned to Melee Island without a single human aboard. Er erzählt so viel, Alter. The fucking Stan. Hey, Jodel! Merci für den Zwickel, Alter. Chimps. Der redet da mit Hinterfüßen, ja, richtig. Das hat ihn weltberühmt gemacht, den Stan. Das ist übrigens kein Witz. Anyway, this baby's mine now. That is, until someone makes me an offer. Just how much were you looking to spend today? Ich hab doch da, Geld spielt keine Rolle. Ich hab dieses Gummihuhn, das ist keine Ahnung. Ich habe eine Bürgschaft. I got credit from the storekeeper. Will you take it? Hey, of course. Your credit's always good at Stan's. Best credits. It doesn't matter if you've had credit problems in the past. Er verzählt zu viel. Er verzählt zu viel. Divorce, chronic gambling mishaps. I mean, who am I to judge, right? If the storekeeper trusts you enough to give you a letter of credit, then you must be an honest man with a steady income, ja, ja, right? Very steady income, ja. Right. Right. Let's get down to brass tacks, shall we? Ist das unser Schiff? I know you want it. You know you want it. I know I want it. And I know that you know Stan, that I want to sell it. I want it now. Reden wir über Extras. Ich scheiße auf Extras. Möchte Ihnen ein Angebot machen. I'd like to make you an offer. Ah, nice offer. I'm gonna make you a nice offer. Great. Best offer. How much? Na gut, 4000, wenn da eh schon 5000 steht. Ich würde 2000 Stücke annehmen. I'd like to pay 2000 pieces of eight. Sure, I guess we can start out at the bottom. I got all day. I'm gonna be getting a whole new shipment next week, so you got me over a barrel. I've got to sell this baby, even if it means losing my shirt. Na, du wirst das Shirt nicht verlieren, Stan. Ja, reden wir im I'd like to make you an offer. Dann nimm die 5000. Was ist mit dir jetzt mit der Story hier, Stan? Stan, irgendwann ist mal gut. Stan, irgendwann ist mal gut. Nimm fünf. All right. Nimm die fünf, Alter. 5000, but that's my final offer. Nimm's. That's a little bit more like it. Oh, a little bit more likely. But not much. What? I know you can try harder than that. Na! Just tell me, what would it take to get you to sail this ship Ich hab bloß 5000! today? Well, what do you think it's worth? Wie viel ist's wert? You could sail this puppy away today for just 8,500 pieces of eight. How does that sound to you? Let's talk extras. Extras? Was soll ich noch? Das fünf Extras? Extras? Great. Ich will Klimaanlage. This baby's loaded with extras. Jetzt bin ich gespannt, was jetzt für Blödsinns-Extras kommen. Zum Beispiel. Did I tell you about the porthole defoggers? Steuerbord. Ente. Was? I think I can live without that particular piece of junk. Den Scheiß braucht keiner! Weg mit den Extras, dann kostet mer so 5000, sagst du es? Okay, but don't blame me if you run into an iceberg or something. But wait, there's more. Did I tell you about the anti-lock anchor? Der Anti-Rutsch-Anker. I think I can live without that particular piece of junk. Schund! Overbaut! Overbaut mit dem Schund! Sure, throw safety to the wind. But wait, there's more. More? Did I tell you about the rack and pinion rudder? Brauch ich auch nicht. Ich brauch kein lederüberzogenes Steuerrad. Weg mit dem Schund! Well, I guess it'll float without it. Barely. But wait, ja, was hat's noch alles, guter Mann? Did I tell you about the velour sail covers? Velour-Segelabdeckung, brauch ich aa net. I think I can live without that particular piece of. Ich brauch net mehr Segel, ich bin Pro-Gamer. Hey, travel light. I can understand that, sure. Stan, Stan. Weniger fuchteln, mehr auf den Punkt kommen, Stan. But wait, there's more. Aber wie viel Extras hat denn das Ding? Did I tell you about the tachometer? I think I can live without that particular piece of junk. Da haben sie sich schon sehr eingefunden auf Titanic-Witze. Wow. Does your wife know you're such a cheapskate? But wait, there's more. Did I tell you about the elevator made with wood from Burgundy wine casks? I think I can live without that particular piece of junk. Der Aufzug aus burgundischem Holz. Yeah, I guess that is kind of decadent, isn't it? But wait, there's more. Did I tell you about the... Das geht ja für forever so weiter, oder? Das hört ja niemals auf. Genug über Extras. Da, der Garpunkt schreibt, immer 3000 bieten, solange bis er unter 7000 geht. Dann 5000 bieten und das Schiff gehört dir. Ah, Mister Garpunkt TV, herzlichen Dank. Möchte Ihnen ein Angebot machen. I'd like to make you an offer. I'd like to make you an offer. Great. How much? Let's take 3000. How does 3000 pieces of eight sound? I think we're working in the wrong direction here. Na, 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 Stan, das verstehst du vollkommen falsch. I know you can try harder than that. You realize, don't you, that they just don't make them like this anymore? I'd like to make you an offer. Great. How much? Wie geht der dann da weiter oben? Does 3000 sound any better now? That's still not enough money. Inflation works in the other direction, you know? Die Inflation arbeitet in die andere Richtung. You can tell me the truth. You can tell me the truth. It's the little woman, isn't it? Ich hab doch noch kei Frau, die versuch ich doch zum Retten mit meinem Boot. When you come home with a new ship. Stan! Don't be such a wimp. Stand up to her. She'll respect you for it. Er redet so viel geilen Blödsinn. And when she sees this ship, she'll love you for it. Trust me. Jetzt pass auf, jetzt fragen wir mal, was es wert ist. Ja, Mister Garpunkt, ich hab schon gelesen. You could sail this puppy away today for just 7300 pieces of eight. Haben wir schon weniger, haben wir schon weniger. Haben wir schon weniger. Ja, ich möchte Ihnen ein Angebot machen. Jetzt kriegst du nochmal 3000. Great. Great. How much? How about 3000? That's still not enough money. Inflation works in the other direction, you know? Er und seine Stories. I don't understand. I thought you were interested in this ship. I'm interested. Well, what do you think it's worth? Jetzt nimm 7000, komm. You could sail this puppy away today for just 7300 pieces of eight. How does that sound to you? Ah, und wieder Extras zeigen lassen, okay. Let's talk extras. Did I tell you about this simulated wood siding? Selbstreinigende Galionsfigur. I think I can live without that particular piece of junk. Okay, but I'm telling you, barnacles hate simulated wood. But wait, there's more. Did I tell you about the porthole Halbe Spielzeit geht nur für den Stan sein Gelaber drauf, das ist richtig. Ich kann ohne diesen Müll leben. Weniger Extras, Stan, weniger Extras, komm. Okay, but don't blame me if you run into an iceberg or something. But wait, there's more. Did I tell you about the anti-lock anchor? Ja, du hast mir schon was vom Anti-Rutsch-Anker verzählt. Jetzt Ruhe ist. Okay, where were we? Where were we? Was glaubst du, was es jetzt wert ist? Ist schon weniger geworden? You could sail this puppy away today for just 6850 pieces of eight. How does that sound to you? 5000 kriegst du jetzt. I'd like to make you an offer. Und schauen wir, ob das stimmt, was der Herr Garpunkt erzählt hat. Great. Great, how much? How about 5000? All right, 5000, but that's my final offer. 5000 pieces of eight. Yeah. Take it. Take it, Stan. Take it, Stan. Okay, okay. It's killing me, but okay. It's killing me, but okay. And I thought I was gonna give my children Christmas presents this year. Just take it out of here. I'm glad to get rid of it. Oh, yeah. Do you have that note from the storekeeper on you? Haben wir dabei, haben wir dabei. Thanks. Thanks. I've gotta run these numbers by my boss. He'll think I'm Weißt du, an wen er mich ein bisschen erinnert von seinem Schmerz her? An South Park mit dem Big Gay Al. An den erinnert er mich a bissl. Nuts, but I'll talk him into it. You meet me at the dock with your crew. I'll bring the ship and the papers. I just want to say that I really feel like we got to know each other today. I mean, I really felt some bonding here. And I don't just say that to everybody. Na, des glaab ich dir, Stan. It's been great doing business with you. Really? Really? Sucker. See you at the dock, and don't forget your crew. All three of them. Three of them? Do hammer eh schun alle. Do brauchen mer den Schwertseppen gar net. Wo han die jetzt? Grogmaschine. Benutze Grogmaschine. Ja, mit, wart amal, des probieren mer jetzt einfach mal. Hammer wieder Goldstickl? Ja. I have 174 pieces of eight. Ja, benutze Goldstücke, Grogmaschine. Kimmt do Grog außer? Rumpel, rumpel. Nothing. Is aber net nett, gell? So nicht. Do kimmt gar kaa Grog außer. Bin ich beschissen worden. Do bin ich beschissen worden! Und jetzt? Ich muss zu die Docks. Ah. Handelsplatz für gebrauchte Schiffe. Wo han dann die Docks? Guybrush, Handelsplatz? Mir hammer do. Kemmen mir mittlerweile, stimmt, mir hammer ja diese Plünderung noch. Die machen mer noch. Die machen mer und den Akt, den spielen mer schun noch fertig. Is do noch viel zum tun? Is do noch viel zum tun? Sagts es, wie's is. Des san Docks. Okay. Hey, it's a good thing you showed up. 10 people have offered to buy this baby off me while I've been standing here waiting for you. Achtung. But I said, "No way." No way. I know a guy who's in love with this ship, and it would break his heart to lose it. Am I right? Of course I am. I mean, just look at her. Sleek, aerodynamic, bio and barnacle covered beauty. Ah, mit Sternschnupperl. I think we're having a real moment here. I've changed my mind. I can't give her up. What? You can have your money back. How could I sell something so dear? Then again, a deal is a deal, right? Right. Catch you later, enjoy. I'm out of here. Sten! Whoops, I almost forgot to give you this free seafaring lit blah. My gift to you, just remember where you got it. Sten's! Maybe I should have gotten that extended warning after all. Long time no see. Es is wieder genug. Was, was, was? Otis! Ich dachte, ich seh dich nie wieder! Otis! I thought I'd never see you again. Hey, I could never pass up a chance to make some easy money. Money? Yeah, we are getting paid for this, right? Ja, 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 yeah, of course. Of course you're getting paid. I'm a mighty pirate. What the fuck are you thinking? Stimmt das mit dir und dem Händler aus der Stadt? Hä? Gut, dass du da bist, Carla. Da fragen wir lieber nicht nach. Look, don't start with me, okay? So what's that waterlogged wreck doing out there? How are we gonna get our ship in here with that pile of scrap in the way? Where's the cabin boy? I need him to go back to my place and pick up my bags. What's going on here? Where's our ship? Where's our crew? This isn't gonna be as easy as I thought. Oh! Perfektes Timing, Kinder! Teil 2, die Reise! Through the courageous leadership of Captain Threepwood, the Sea Monkey is finally underway. Undaunted by their lack of navigational equipment or expertise, the crew begins to plan their voyage. First of all, I'd like to say it's great to be working with such a fine crew. The voyage ahead is not going to be easy. It's going to take skill, endurance, and most of all, teamwork. Skill, endurance, and teamwork. First, I thought we'd assign some duties. What is it we were suckered into doing again? Der Otis, halt dei Goschn, Otis. I made a list. Suckered is right. I don't see what the big deal is with rescuing the governor. She can clearly take care of herself. Na, kann se offensichtlich net. The way I look at it, we got this great ship. This is a great ship. We got a ship. Ja, halt doch dei Maul, Otis! Kick back, tie a rope to the wheel, and cruise for a while. I could use a little work on my tan. Come to think of it, I have been a little stressed out lately. I could use a rest. Then it's decided. We cruise the Caribbean. Tolle Crew, wie ma do zammenbaut. Jawoll, Kinder! Ich bin verdammt! Ja, Kinder, mir haben Teil 2. So, und jetzt fangt's dann langsam an, dass ich nimmer alles halbscharig auswendig weiß. Ich tät sagen, mir speichern mal. Sehr schön. Freunde der Sonne! Perfektes Timing, besser geht's ja schon fast gar nimmer. Ja, also jetzt muss einmal der Hut da runner, weil sonst krieg ich en Vogel. Da, ich hab schon en roten Pinken am Schädel. En roten Pinken hab ich am Schädel! Das Spiel is so schön. Es is so schön. Das, ganz ehrlich, gute Lust hab ich und in der Sommerzeit, mir spielen mal Day of the Tentacle Special Edition auch noch. Das hab ich net ganz so gesuchtelt wie Monkey Island damals. Da weiß ich auch bloß noch am Anfang ein paar Sachen und dann beißt's aus. Das war auch viel schwieriger wie Monkey Island. Schauen wir mal. Wenn's euch gefallen hat, es war mir eine Riesenfreude, ich hoffe euch auch, wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben da lassen. Warum? Wissen wir nicht, aber bei den anderen machen wir es genauso. Dann Abo da lassen. Es ist sowieso keiner mehr da, der kein Abo nicht da lassen hat. Wenn irgendjemand kein Abo da lassen hat, lasst ein Abo da. Warum nicht? Dann sag ich vielen, vielen, vielen herzlichen Dank für die Tipps. Das ist vor allem notwendig bei solchen Spielen, weil nicht, dass ich da 2 Stunden auf der Insel umeinander gurk und komm nimmer aus. Ja, passt schon! Wir können, Motto für 2020, Name Birger ist Knight of Light. Über 200 Städte in Deutschland. Wenn's irgendwo eine rot angeleuchtete Hütten oder Statue oder sonst was seht. Zuhören. Ich kenn den Event tatsächlich nicht, aber kann man gerne mal shoutouten, weil das ist mit Sicherheit eine gute Sache. Nochmal, ich les nochmal vor, Mister Passt schon. Merci, meine kleine Ankündigung. Am Montag, 22.06., das ist ja eh kommende Montag schon, Night of Light. In über 200 Städte in Deutschland. Wenn's irgendwo a rot angeleuchtete Hütten oder Statue oder sowas seht, kommt's einfach zu, dass sie beißen nicht. Ich weiß nicht, was da deren. Der Hintergrund kommt jetzt. Hintergrund ist, zuhören. Mattel, merci. Na, les ich gleich nochmal vor, passt schon. Mattel, vergelt's Gott für den Fünfer, Pussy aufs Nussi. Ja, du bist spät. Na, du bist spät. Aber für alle auch nochmal schnell, alle meine Streams. Ja, wem ultra langweilig ist, der kann sich das in meinem Kanal anschauen. Alle meine Streams gibt's im Videoformat, aber nur in meinem Kanal. Du musst in meinen Kanal reingehen, ein bissel runnerscrollen, da sind alle schön in Playlists verpackt und so weiter und so fort. Du findest die in der Suche nicht. Ja? Du findest das in der Suche. Hey Chef, wir hören nix. Was? Wieso hört ihr nix? Ach, ihr hört den Donation-Sound nicht. Was ist das wieder für Blödsinn? Bock auf Leisure Suit Larry. Kann da lustig werden. Das allererste hab ich. Das war eins der ersten Spiele, die ich jemals gesehen hab bei meinem Papa am PC. Andi, merci dir für dein Zwickel 29. Ich les nochmal ganz vor, okay? Dankeschön, Leute. Vielen lieben Dank. Leute, jetzt chillt's unter dem Link, zeigt's weit, was, ja, das poste ich. Achtung. Das spam ich in den Chat rein. Ja, passt schon. Da tun wir mit Sicherheit eine gute Sache. Ich kann's nicht kopieren, klicke da einfach mal drauf. Night of Light, Anmeldung. Achtung. Oh, holy shit, Alter, da is viel. Ja, oh ja, da is viel. So, jetzt pass auf. Ich poste jetzt den Link da rein. Da. Spam Level 9000. Achtung, ich lese nochmal vor, um was das da genau geht. Also, am Montag in über 200 Städte in Deutschland, wenn's irgendwo a rot angeleuchtete Hütten oder a Statue oder sowas seht, kommt's nicht einfach zu, sondern bitte zu. Sie beißen nicht. Hintergrund ist folgender. Die nächsten 100 Tag größtenteils, was, Hintergrund ist, dass die Veranstaltungsbranche, sehr wichtig, Meines Erachtens übrigens auch, wie soll ich denn sagen, gesellschaftsnötig, oder wie nennt man das? Wie heißt der Begriff? Zefix. Ich bin ein Behinderter. Ihr wisst schon, was ich mein. Die nächsten 100 Tag größtenteils finanziell nicht mehr überlebt. Ja, die Veranstaltungsbranche, die Konzerte veranstalten und solche Geschichten. Und 1,3 Millionen Arbeitsplätze direkt gefährdet sind. Wenn ich jetzt das nicht nur aufs Internet begrenzen würde, wäre auch meiner gefährdet. Zweitgrößte Branche in Deutschland, was ist die erstgrößte Branche in Deutschland? Tät mich einfach interessieren. Wahrscheinlich Gastronomie, nehme ich an. Oder Automobilbranche dann wahrscheinlich, wenn wir so reden. Da haben wir uns gedacht, wir machen mal was Schönes für euch. Also nehme ich an, da kann man sauber diesen hier, da kann man sauber einschnabulieren, da kann man essen, trinken, was weiß ich. Und dann gibt's überall ein wenig, wie soll ich sagen, weiß ich nicht, wahrscheinlich eine Musi, Live-Musi, irgendwas Tolles halt. Ja? Da denk nochmal ganz, weil der Peter Lustig grad schreibt, finde ich geil, dass du an uns denkst, Birger, Grüße von einem Veranstaltungstechniker. Um Gottes Willen, das ist nicht auf meinem Mist gewachsen, ich hab das nicht mitgekriegt, gebe ich ganz ehrlich zu. Das ist auf dem Bastjo sein Mist gewachsen. Press F for Respect für den Bastjo. Und jeder, der nächsten Montag meinen Stream schaut und nicht auf so einer Veranstaltung ist, kriegt einen Knock in den Arsch gehaut. Fix, Leute, eigentlich soll ich den Stream absagen. Eigentlich soll ich den Stream absagen nächsten Montag. Für das. Ist da was bei uns in der Näht? Da schauen wir nach. Kinder, da schauen wir nach. Achtung, jetzt gehen wir mal schnell Full-Monitor-Modus, Monitoraufnahme. Da haben wir drin. Wieso sieht man mich nicht? Hallo? Hallo? Ah, da bin ich. Jetzt pass auf. Da schauen wir mal. Jetzt schauen wir erst einmal, ob da. Ja, passt schon. Mal so, mal so oder einfach nur schmatzen. Ja, einfach, da wird halt einfach irgendwas wahrscheinlich veranstaltet, das ist halt eine wirklich pure Support-Geschichte. Selbst in Landshut ist ein Haufen Zeug. Schau dir das an. In Landshut ist ein Haufen Zeug. Jetzt pass mal auf. Was ist denn da? Kann man da direkt nachschauen? Bärwinkel und Strasser GmbH. Was haben denn da die? Okay, jetzt pass auf. 3000, das ist hinter mir, da muss ich schnell auf die Seiten gehen. Wieso seht ihr das nicht? Ja, weil mein Monitor ein bisschen zugeschnitten ist. Ich lese vor. Rot, 3361 beleuchtete Gebäude insgesamt, roter Marker. 3547 angemeldete Firmen, blauer Marker. Das heißt quasi, an dene beleuchteten Gebäude, da ist was. Also da wird irgendwas passieren. Dann gehen wir doch da mit, das wird die Landshuter Innenstadt sein, die Altstadt, da ist eh an fast jeder Ecke irgendwas. Jetzt schauen wir mal, da schau ich jetzt mal bei mir in Landau, weil in Landshut kenne ich mich nicht so gut aus. Ja, passt schon. Und danke, dass ich das mache. Das ist ja, hallo, was ist das für eine Frage? Da hätt ich jetzt mehr normal fragen können. Sowas zu unterstützen, ist ja durchaus eine gute Sache. So, was ist da? Was ist da bei uns in Landau? Was ist das da? Stadtkram. Dann Stadtwerke, ja, das weiß ich. Was ist das da? Stadthalle? Ja, gut. Ah ja, bei uns, unsere Veranstaltungsfirma bei uns in Landau heißt EXG Media. Für die hab ich sogar schon mal was gemacht, vor 15 Jahren oder so hab ich deren Internetseiten mal gemacht. Oder ein paar Ausbesserungen dran vorgenommen. Interessant. Und das Gebäude da, was ist das da für ein Gebäude? Da muss ich jetzt kurz überlegen. Das ist doch der Gudrunstraße, dann geht's da bergauf an den Stadtkram und dann ist da auf der linken Seite. Was ist denn da? Da ist doch dann da herum irgendwo. Bin ich jetzt total blöd, oder was? Ach, das ist schon bei der Schule herum. Ja, gut, das ist an der Stadthalle einfach direkt gegenüber von der Stadthalle. Ich weiß nicht, was da dann deren oder so. Eigentlich soll ich den Stream absagen und soll halt eigentlich sagen, geht's gefälligst da irgendwo hin und tät's was Gutes. Weil da sehr viele Leute massiv davon betroffen sind. Massivst davon betroffen sind. Nun gut. Ich hoffe, der eine oder andere nimmt sich das zu Herzen. Fix, Letten, Mario. IRL-Stream, Alter. Wenn ich unterwegs streamen kann, dann wäre das vielleicht tatsächlich sogar eine Option. Kann ich aber halt leider nicht. Fleischgassen, in der Fleischgassen, da gehst du mit dem Skateboard fahren, kommst du nimmer lebendig raus. So, Freunde der Sonne, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Und ich hoffe, ihr habt einen Spaß mit dem Spiel. Ich hab Spaß ohne Ende mit dem Spiel. Das werden wir definitiv fertig spielen. Das ist mir wurscht, wie lange das dauert. Und bis dahin überlegen wir uns, was wir sonst noch spielen. Aber mittlerweile, jetzt kommt aber wieder ein zweites Spiel dazu. Ich glaube, am Montag probieren wir mal Valorant aus. Ja, also 5 gegen 5 Custom Games. Einfach jeden gegen jeden, einfach zur Gaudi ein wenig dahinspielen. Keine Ahnung, vielleicht haben wir da Bock drauf. Wir werden sehen. Ansonsten Monkey Island, Far Cry 5 haben wir auch noch. Da plären Leute auch übereinander. Wann gibt's mal wieder Far Cry? Auf was wir gerade Lust haben. Also höchstwahrscheinlich, sehr wahrscheinlich kommt der Stream am Montag ganz normal. Dann gibt's übrigens noch ein Video am Sonntag. Und zwar ein Video, das gepflegte 58 Minuten lang dauern wird. Ungelogen. Im Prinzip ist schon fast eigentlich ein Stream, aber ich habe mich ums Fragevideo gekümmert. Und ja, es ist eine Stunde lang. Ich habe 61 Fragen von euch beantwortet. Ich habe mir Mühe gegeben und das kommt uncut. Ja, damit es so wahrheitsgetreu ist, wie es noch grad irgendwie geht. Ich hab bloß zwei, dreimal Kamera aus und wieder eingeschaltet, das ist alles. Ansonsten kommt das pure uncut und ich seh's als reinen Fanservice, weil wer schaut sich das an? Fremde Leute sowieso nicht, aber ansonsten, ja, ich hab wirklich 61 Fragen ausgepickt. Bitte seid's nicht traurig, wenn eure Frage nicht dabei ist. Das werden wir mit Sicherheit nochmal in einem Stream machen. Frage-Antwort-Spiel, aber das können wir auch nicht das ganze Jahr machen. Krieg ich ein schlechtes Gewissen. Das ist nämlich, ich sag's ganz ehrlich, das ist die einfachste Content-Produktion, die das gibt im Prinzip, weil ich euch im Prinzip die Arbeit machen lass. Ihr stellt mir eine Frage, ja, ich verzähl ein wenig was dazu, drück auf Record, lad's auf, fertig. Das machen wir einmal im Jahr. Ja, das haben wir jetzt Jahr einmal gemacht, diesmal haben wir ein bisschen eskaliert, jetzt ist es mal eine Stunde lang. Einfach mal ausprobieren, haben wir auch noch nie gemacht, wir werden sehen. Jetzt wünsche ich euch eine gute Nacht. Vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für die ganzen Donations heute schon wieder. Das war heute schon wieder völlige Eskalation, Alter. Vielen lieben Dank an die ganzen neuen Mitglieder, vielen Dank an die ganzen alten Mitglieder, vielen Dank fürs Liken, vielen Dank fürs Abonnieren, vielen Dank fürs Followen auf Twitch. Aktiviert einmal auf Twitch die Glocke. Ich glaub, da gibt's mittlerweile auch sowas wie eine Benachrichtigung. Schadet da überhaupt nicht. Und ja, ansonsten tät ich sagen, herzlichen Dank, haben Sie eine schöne Nacht. Wir sehen uns am Sonntag, um 1 kommt das Video. Und dann sehen wir uns am Montagabend, 20 Uhr. Vergesst die Aktion nicht, die am Montag ist von die Veranstalter, wenn irgendwo eine rot angeleuchtete Bude draußen ist, geht's hin, sagt's, habe die Ehre, was ist da los? Und press F for respect für die Mods. As always, have a good time. Wir sehen uns Sonntag und Montag. Bussi aufs Nussi. Bis zum nächsten Mal. Habe!